So, ab jetzt ist es live hier. Sepi. Haben wir jetzt wieder im Internet. Jetzt sind wir wieder im Internet. Jetzt sind wir wieder im Internet. Die Schön. ersten Leute sind schon im Chat drinnen. Der Dragoncry und Krawallmaus. Schön, dass der Dragoncry heute mal pünktlich da ist. Es freut mich sehr. Guten Abend, heißt dann habe ich die Ehre. Das können wir nur zurückgeben an den Herr und die Dame. Und das war's dann, glaube ich, schon. Genau, das war's dann auch für die Folge. Wir haben alles durch, dann können wir wieder heimgehen. Das stimmt, ja. Was möchtest du denn sonst groß verzeihen? Es ist 85.000 Grad warm. Was möchten wir mir da zocken? Eben, und passiert ist auch fast nichts, also Eben, Sommerloch. langweilig. Ist ja nicht so, dass kurz vor unserem Livestream hier halt noch Nintendo Direct war. Mit Bonanza, oder? Ja, genau. Du musst es sagen wie der Typ aus der Direct. Der kann es nämlich nimmer, Ei. hat es immer nur so sagen können. Donkey Kong Bonanza. Oh, leck, stark. Ich hab's Ja, leider nicht grausam. gesehen. Ich war jetzt war Grausam. noch arbeiten und dann bin ich ein bisschen da vorbeigerutscht. Aber du hast es offensichtlich gesehen. Erzähl doch mal, Ich, was war denn das? ich, hab Wie jetzt nur, toll ist denn? ich bin jetzt nur ein bisschen durchgeskippt durch das ganze Ding. Bitte schreibt in den Chat ein, falls mein Klang oder so kacke ist, weil so wie gestern probiere ich heute wieder mit dem Mikro umeinander. Kopal, Servus, heute pünktlich, nicht so wie gestern, gibt es heute keine Sackschellen. Glück gehabt. Ja, ich habe jetzt nur ein bisschen durchgeskippt und Dragoncry, bester Mann. Tut mir leid, dass ich dich unterbrich, aber ich muss es ausschreien. Bester Mann. oh, oh, wow, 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 wow. Wie hyped seid ihr? Ultimativ. Vielen lieben Dank. Du wirst gepotatoed für uns. Seppi, gib ihm sofort ein Potato. Da ist er. Sehr schönes Ding. Und ich habe noch ganz viel Herzl in den Chat eingeschickt. Warte, ich drücke auch noch drauf. Zack, zack. So. Und ich glaube, dass sich Ah, keiner herrlich. traut, mehr als der Dragoncry zu spenden. Ich glaube es nicht. Das sind so Glaube viele ich auch nicht. Glaube ich auch nicht. feige Da darf ich, Schwänze. da ich einen 10er Miller verlassen, dass ich das Aber kann hallo. drauf. Aber hallo. Ja, hyped auf Death Stranding 2, ultimativ. Ich weiß, ich traue mir noch gar nicht irgendwie das Kleid zum Start zu kaufen, weil ich mich irgendwie dann sofort für 100 Stunden an den Bildschirm gefesselt sehe. Wir haben ja noch 10 Tage oder so, oder? Irgendwie Dann so, kommt's. ja. Ist das viel schneller jetzt da gewesen, als ich gemeint habe. Brutal. Ich bin ja mental noch im Januar. Ich hab das Ja, überhaupt nicht irgendwie. gecheckt, dass jetzt schon Sommer ist. Es ist so schnell gegangen. Kenne mich gar nicht aus. Ich weiß nur, dass mir gesagt hat, ja, wir haben jetzt noch Zeit, die ganzen Sachen kommen, die erst irgendwann im Sommer, die wir spielen müssen. Ja, und jetzt, hallo? Was willst du von mir? Was Ja, ist ich, nur? ich habe nur großspurig behauptet, ich darf Death Stranding 1 nochmal spielen, dass ich wieder reinkomme. Keine Sekunde. Ja, wow. Gott sei Gott Dank sei habe ich Dank das. ist vor 2, 3 Tagen die Zusammenfassung von Sony rausgekommen. Die haben da einen Trailer irgendwie gebaut. Den werde ich mir jetzt dann noch zu Gemüte führen, dass ich wieder das alles ein bisschen auffrischen kann, weil es doch schon sehr lang Äh, her. Und es ist Sehr sehr gut. wirr. Es ist ja nicht die geradlinigste Story der Welt. Da kann man schon mal was vergessen. Aber das, glaube ich, hilft sehr Ja, gut. nicht schlechtes. Das werde ich mir auch noch mal anschauen, weil auch wenn ich es gespielt habe, man hat halt doch stundenlang mit Straßenbau und so weiter verbracht und hat sich mal Ja. überhaupt. Da kann man schon mal ein bisschen was vergessen. Aber ich freue mich auf alle Fälle. Ich habe heute habe ich noch irgendwas gelesen vom Hideo Kojima, dass geheißen hat bei irgendeinem Testaudienz, dass sie was abgeändert haben, weil es geheißen hat, das Spiel ist zu gut. Alter, halt doch dein Maul, so ein Scheiß. so, so ein Rotz, seine Lindiger haben sie es Ja, schlechter machen Wahnsinn. müssen. Ne, Wahnsinn. bestimmt. Aber was tust du denn die ganze Zeit? Wenn's, ich weiß, folgst du dem auf Instagram? Ich kriege also ein bisschen mit, dass er vor einem Filmfestival zum anderen hoppelt, die ganze Ja, Zeit irgendwelche genau. komischen, weirden Veranstaltungen macht, die überhaupt nichts mit Spiele zu tun haben, So weil er ist geil ja der ist er. Superregisseur. Ich Aber glaub, naja, dass er ein geiler Fanboy ist, weil er sich ja ständig mit alle Schauspielern, die er trifft, ablichten lässt. Die kommen anscheinend auch alle zu ihm ins Studio, weil die stehen da immer vor so einer Studiowand. Ich weiß nicht, ob er die alle zum Vorsprechen oder so organisiert. mhm. Ja, ich bin gespannt. Was habe ich noch gelesen? Ich, Er hat, glaub, ein Ding, ich glaube, er hat eine Festplatte oder so etwas mit alle Ideen, die er irgendwie sammelt, die er nicht umsetzen kann, damit die, falls sollte er frühzeitig sterben, dass die trotzdem irgendwie umgesetzt werden können. es ist sehr gütig, sehr gütig. Vielleicht von George R. R. Martin dann. Das wäre schön. Das war schön, ja. Ich habe Übrigens, gelesen, dass was sie ich der nicht Switch verstehe 2 bei kriegt. ihm, er ist ja wie du schon gesagt hast, so ein Fanboy und Friend mit jedem auf der ganzen Welt, aber ich meine mich zu erinnern, dass der gar nicht gescheit Englisch spricht. Oder? Ich habe War da keine nicht Ahnung. irgendwas? Also in Interviews schmerzt das zum Beispiel nie. Komisch. Vielleicht ist er wie ein Franzose und mag einfach nicht. Das kann auch sein. Nur für geladene Gäste dann. Ja, genau. Ich habe keine Ahnung. Ich finde irgendwie geil. Er ist wie dieser Suda51. Ich finde die Typen einfach geil. Das sind so geile wie soll ich denn sagen, so geile ähm, psychisch Auteure an extravagante. das.
Wo So sind's? die großen, die letzten Überbleibsel der großen Auteurriege vom Gaming-Bereich. Ja, Gibt es dann immer ja, frei. genau. Das sind Ich eine sage ja, Handvoll, die man heutzutage noch kennt. psychisch extravagant, habe ich ja gesagt. Ja, das ist schön schlimm. Ja, der Kopal schreibt schon, er hat von der Switch 2 halt gelesen, darum hat er mal einer geschaut. Ich habe auf alle Fälle die Donkey Kong, oder wie der Sprecher gesagt hat, aus der Direct Donkey Kong Bonanza Direct ein bisschen angeschaut, ein bisschen durchgeskippt und also das Spiel jetzt mit Mario Kart World und dem Spiel war für mich echt der System Seller, dass ich sage jetzt, die da immer gern sofort holen, das schaut nach einer ultimativen Spielspaß Granate aus, ähnlich wie Mario Odyssey. Ähm, Ich werde es mir trotzdem noch nicht gleich holen, die Switch zwar, aber es juckt mir jetzt schon noch mehr in den Finger. Also nicht gerade wegen dem Fanboy-Ding, sondern Mario Kart World und jetzt noch Bonanza. ähm, Man hat die Pauline dabei, die ja später dann mal in New Donk City bei Mario Odyssey die Bürgermeisterin war oder im Super Mario-Film auch die Bürgermeisterin von New York City. Die hat man immer Mhm. auf der Schulter drauf. Und ja, sie haben halt ein bisschen wieder die Spielmechaniken gezeigt, die man schon kennt, die man aber schon kennt. Man hat jetzt die ersten Endgegner gesehen, das schaut auch sehr fetzig aus, diese Kämpfe und spaßig. Man hat verschiedene Verwandlungsstufen auch. Also man reitet nicht auf die Tiere, die man zum Beispiel, die man kennt, sondern man verwandelt sie zum Teil auch in diese Tiere wie ein Strauß, man wird ein Zebra, der Hund flippt aus, ja. Das hätte man sogar noch Ähm, erinnert, obwohl er draußen ist. die Besen, ist ein cooler dabei, du hast nämlich Grumpy Kong, wieder schön simpel und Oh, witzig, was mengen wir? Es stark. gibt einen Koop-Modus, habe ich gesehen. Der ist aber, Okay. der ist ähnlich wie der Koop-Modus von Mario Galaxy, wenn das jemand gespielt hat. Da konnte man ja mit der zweiten Fernbedienung dann so die Sternkristalle einsammeln. Und jetzt kannst Ah, du als mhm. Koop-Spieler mit dem Joy-Con die Maus-Funktion nutzen und kannst, weil Pauline ist ja Sängerin und kannst dann praktisch Schreie von ihr ausschießen, die sie dann zu Stein verwandeln und dadurch halt auch Hindernisse aus dem Weg rammen. Du kannst dann auch irgendwie die Beschaffenheit von gewissen Sachen auf sie kopieren, dass du dann nur stärkere Geschosse schießt. Ist ein nettes Gimmick, aber ich glaube kaum, dass irgendjemand das jemals zu zweit spielen wird, kann ich mir nicht vorstellen. Das ist ja auch Ähm, vor allem ist ja das dann wieder so ein Koop, wo einer nicht ständig beschäftigt ist, sondern eine Stunde zuschaut, dann wieder was tut, dann eine Stunde zuschaut, dann wieder was ja, wenn du tut, magst, oder? kannst du schon die ganze Zeit schreien. Aber das Dann haut da halt wird wahrscheinlich nicht der viel Hauptspieler Freude irgendwann auslösen. seinen Joy-Con über den Kopf um mir und sagt, du schlafst jetzt eine Stunde, du Vollidiot. Ja, Ähm, schön. Es gibt dann noch so einen Donkey Kong Artists, glaube ich, hieß es. Da kannst du dann, wenn du dich an den Nintendo 64-Kopf erinnerst, wo man einen Mario-Kopf verziehen können, da kriegst du dann so einen Storch Ja, geschmissen und dann ja, kannst du das mit war der super. Mausfunktion kannst du da umeinander meißeln und irgendwas draus bauen, ummalern, wieder dazu tun. Ist auch eine nette Spielerei für außerhalb. Ist, denke ich mal, aber wahrscheinlich auch eher was zum Probieren. Oder es schluckt ein und alle Leute im Internet wollen sie gegenseitig übertrumpfen, was sie für tolle Figuren draus bauen. Weiß ich nicht. Es ist auf alle Fälle, vom Spielspaß her schaut es mega geil aus. Ist schnell, es gibt 2D-Passagen auch wieder mit den Gondeln, mit Fässern, die du umeinander schießen musst, ein Haufen Collectibles. Also das Donkey Kong Bonanza schaut richtig, richtig fett aus. Also ich sage, da brauche ich nicht einmal ein Mario zum Start, wenn ich das dafür kriege. Das schaut nämlich bombengeil aus. Da habe ich richtig Böcke drauf. Ja, schön. Das freut mich für die. Mir interessiert das überhaupt nicht irgendwie. Ich Ja, weil zeig du dann aber nichts für blöd deine bist. Spiele. Du bist Aber das blöd. ist immer das Gleiche, ich weiß auch nicht. Ich habe da überhaupt keinen Bock mehr drauf. Habe ich ja schon Batman ist tausendmal da. gesehen. Was du über das 1000 gesehen hast, das sagst du bei jedem zweiten Spiel. Ich bin jetzt schon 40 ist fast. Ach, Ich habe heftig, alles schon gesehen. du bist ja eklig alt. Ja, Richtig eklig alt. fast ein Bergmann ist da, Auslaufmodell. schönen guten Tag. Das ist auch schön. Der kommt übrigens zu unserer 300. Folge. Das werde ich das einmal jetzt nochmal kurz anmerken für alle, Nein. die erst die das noch nicht mitgekriegt haben. 300. Folge live am 28.06. im Bandhaus Straubing ab 18 Uhr. Schreibt uns so, wer kommen möchte. Müssen wir eine Gästeliste machen, weil wir keine Zeit mehr gehabt haben, um eine öffentliche Veranstaltung anzumelden. Aber jeder, der uns rechtzeitig Bescheid gibt, ist VIP auf der Liste. Oder in der Psychiatrie, wie es KIZ sagt. Oh, shit. Nutzt die Gelegenheit, so schnell kennst du uns gar nicht mehr reinhauen live. Oder Ohren oberhauen, je nachdem, wie ihr wollt. Ja, das ist Auslegungssache. Ja, mir war es wurscht. Solange es Tent einschmiert und es schön schmierig ist mir das wurscht. Wobei es ist ziemlich heiß, wahrscheinlich sind alle Bratzen schmierig. Mhm. Nur so am Rande, das Benhaus ist jetzt nicht für seine geniale Klimaanlage bekannt Ja, im ja. Sommer. Psst. Jo, das ist perfekt gelüftet, der Raum. Eiskalt, also nehmt euch eine Jacke mit, das ist eiskalt.
Und Kopal hat uns gerade gesagt, wir sind mal so voll sympathisch und gemütlich, der Hashtag NoHomo. Es war mir wurscht, auch wenn es Homo ist, ich nehme das gerne an, vielen Dank. Krawallmaus fragt mich gerade, ob ich am Dienstag im LA dabei war. Was ist der denn da? Soulfly anschauen? Nein, ist er nicht. Okay. Nein, da bin ich nicht mehr gefragt worden schon, ja. Auf alle, einmal du bist das. in unserer Festivalgruppe drin, du Schwanzkopf. Nicht einmal gefragt worden. Stimmt, habe ich vergessen, Entschuldigung. Entschuldigung. Das war schon wieder so ein unchristlicher Tag. Dienstag. Ja, was möchtest du da? Wahnsinn. Was möchtest du? Switch 2 auf alle Fälle, gell? Noch 4 Tage, 3,5 Millionen abgesetzte Konsolen. Ich glaube, so die bestverkauft, also auf diese Dauer haben wir da immer eigene Ranges, in denen sie so geben, Ja, immer neu, aber auf diese Dauer die bestverkaufteste Konsole aller Zeiten. Habe ich irgendwie das nicht war ein so. absolutes Rätsel. Habe ich auch nicht damit gerechnet. Wir haben ja eh schon oft drüber geredet und ich habe ja immer so diese Wii U-Vibes dabei gehabt. Aber scheinbar haben die Leute wirklich Bock auf eine technisch aufgebohrte Switch. Ja, wobei das natürlich schon ein bisschen, naja, also die sind jetzt mal 3,5 Millionen Leute. Dass die Konsole aber wirklich geil wird, müssen wir, weiß ich nicht, 50, 100 Millionen absetzen. Ob das jemals passiert, ist natürlich eine andere Frage. Die 3,5 Millionen Fanboys, die greift natürlich ab. Das ist ja überhaupt kein Thema. Die greift aber jede Konsole ab nach so einer kurzen Zeit. Nein, das Also stimmt so, nicht, weil das nämlich so krass bundesweit geil ist verkauft die worden Info sind. nicht. Ja, Hä? natürlich, beste Verkaufszahlen auf diese 4 Tage. Ja, von Bis Nintendo. jetzt. Nein, Von aller Nintendo. Konsolen. Aller Konsolen. Konsolen. Nein, Nintendo-Konsolen. Habe ich vorher noch mal Stimmt nachgegoogelt, nicht, was du. Nintendo-Konsolen. Ich habe Das die ist gelogen. Pressemitteilung gelesen. Oh, leck, Ein dann Scheiß. haben sie mich wieder verarscht. Dann Ich darf habe ich die nicht mehr Pressemitteilung. bei der Bildzeitung schauen. Sowieso nicht. Du darfst sowieso nur bei Space for Games deine Gaming News lesen. Das ist die dreckigste Schweinszeiten auf der Welt. Maul. Suchst du das? Also, oh, jetzt habe ich Stimmbruch gehabt. Suchst du das dabei? Ich hab schon da. Schau mal nach. Weil da muss ich Ich nämlich. brauche nicht nachschauen. Ich habe den Artikel selber geschrieben, ich weiß ja. Ja, genau! Selber gemachte Sag Statistiken dir wird dir nichts. da reinbringen. Warte, ich tu mit Bildschirm teilen. Nein, keiner möchte es. Ja, Maul. Schnell. Gleich schon gestorben beim Teilen. Zack. So, Verkaufsrekord. Ja, Deinen Dieses geteilten, Wort. den wollen wir ja gar nicht. Wir wollen ja die offizielle Pass Info auf. lesen. Dass die neue Konsole in den ersten 4 Verkaufswelten mit 3,5 Millionen Mal verkauft wurde. So, jetzt weiter durchscrollt. Damit erzielt das Unternehmen laut eigenem den besten Verkaufsstart eines Nintendo-Systems weltweit. Ja, das hast ja du geschrieben. Wie gesagt, du hast jetzt eine eigene gefälschte Statistik praktisch. Warte, pass auf, da ist die Quelle, die habe ich da auch mit angegeben. Das ist sicher auch Space for Games. Ja, ich schreibe Pressemitteilungen von Ich schätze Nintendo. es euch selber und dann schreibst du einen Bericht drüber. Völlig Da, krank, was ihr da. sagt. This is the highest global sales level for any Nintendo hardware within the first 4 days ever. Also, Maul. Wahnsinn. Das ist also einfach eine PR-Mitteilung, die coole Sachen suggerieren soll, aber nicht wirklich Bedeutung hat. Haben sie mich ordentlich über den Tisch gezogen. Diese Schweineseite. Musst mir ja gerade fragen. Ich weiß alles. Vergiss ich immer. Das vergiss ich immer, dass du gar nicht so dumm bist. Oh, das ist ein Kompliment, das hätte ich nicht dazu traut. Das habe ich alles So erlebt. bin ich. So bin ich. Ja, ich bin gespannt, wie der Verkauf von der Konsole weitergeht. Ich bin ja immer froh, wenn es Nintendo gut geht. Sage ich nichts dagegen, obwohl ich auch nach wie vor gegenüber dieser Switch 2 sehr verhalten eingestellt bin. Aber ja, ich mag Nintendo als Verein. Übrigens, es gibt den Donkey Kong Bonanza Amiibo. Das muss man nur dazu sagen, ganz wichtig. Mit der Natürlich. schaltet man ein Diva-Kleid für die Pauline frei. Das war jetzt eine Info, die hätte ich fast unterschlagen, Entschuldigung. 90 Euro für ein Spiel gelangen noch nicht, gell? Da muss man noch irgendwas anderes auch abgreifen können. Weiß ich gar nicht, ob die auch 90 Euro kostet. Weil. Ist das ein günstiger Nintendo-Titel? Das kann man fast nicht sein. Ja, es gibt ja, die sind ja verschiedenpreisig, was ich bis jetzt gesehen habe. Ja, das ist eine reine Willkür. Ja, die würfeln es irgendwie aus, die ganze Sache. Auf alle Fälle ist es cool, dass man jetzt, ist mir vorher erst eingefallen, wenn du jetzt physisch Spiele kaufst, dann ist ja das schon fast ein ein Statussymbol. Damit Ja, das sorgst ist ja gar nicht so du- leicht, dass man nur an einer Cartridge kommt, oder? Meistens sind sie nur an das Ladehüllen. Und damit sorgst du wieder mal, dass du ein reicher weißer Europäer bist. Die kostet digital 70 Euro, physisch 80 Euro. Ja, das ist Wahnsinn. Was man Das nicht. ist krank. Aber es ist zumindest ein Zehner billiger als Mario Kart World. Das ist ja übrigens, wenn ich mir die ganzen Videos anschaue, was ist los? Das Spiel gibt es 1,5 Stunden und instant sind lauter geisteskranke, gestörte
Pros unterwegs. Was ist los mit den Leuten? Ich kann Mario Kart 8 Deluxe heute noch nicht so gut. Ja, Aber das ist ja immer so, bei den Nintendo-Spielen flippen sie immer komplett aus. Bei Ja, Zelda haben sie ja alles Mögliche gebaut, noch 5 Minuten. brutal, ja. Das ist auch Wahnsinn. Da schwappt zur Zeit wieder so viel Reels rein von den ganzen Tears of the Kingdom Sachen, was die bauen. Irgendwie kommt es so vor, weil es gab ja damals irgendwie so eine Begrenzung an Teile, die du zusammenbauen kannst. Da kommt mir vor, als wäre die aufgekommen worden. Und oft bei solchen Dingen denke ich mir so, irgendwie hätte ich schon Bock, das wieder mit zum Spulen, dann lässt sich umeinander blädeln, eine Zeit lang, aber ich habe da überhaupt nicht die kreative Vorstellungskraft dafür, mit wo sie die Sachen jetzt bauen. Die müssten das ja teilweise über die komplette Welt karten. Also wirklich weit musst du die Sachen oft umeinander tragen, damit du das einmal zusammenbauen kannst. Du kannst es zwar ja dann speichern, aber trotzdem ist mir das zu blöd. Ja, es kann schon sein, dass mit der neuen Switch 2 Edition dann ein bisschen mehr speicherfrei wird, dass man dann mehr da basteln kann. Das kann gut sein. War eine sinnvolle Erweiterung auf alle Fälle, wenn es da eine Begrenzung gegeben hat. Aber das habe Ja, ich nie mitgekriegt, weil ich nie so lange bastelt habe, dass ich dann so eine Grenze gestoßen war. Ja, ich hab mir eigentlich gerade immer dann schnell Autos und so ein bisschen zusammengebaut, damit ich wegen schnell umeinander heizen kann. Bis Und ich dann Pelen irgendwann auf so nein, die habe ich in der Hand gehabt. Und dann irgendwann, beim äh, Zelda-Spielen. ja klar, Alter, wann nicht? Wenn nicht bei Zelda waren, dann ähm, bei, was wird jetzt sagen? Genau, und dann gab es irgendwann habe ich mir so ein Video gesehen vor allem, der hat so eine Art Hovercraft, mit dem man auch fliegen und was weiß ich kann. Das habe ich dann einmal zusammengebaut und danach hast du nie wieder was braucht, weil mit dem hast du einfach überall hin können. Das war super. Das war ein absoluter Lifehack, das Teil. Da, Aber die der Bertmann sagt, was ist, da schmeißt er lieber 500 Euro in 59 Cent Stückel am Korbi auf am Samstag. Schön. Hallo, ich hab da gesagt, du darfst nur ein Mic. Als höre ich den nicht mehr. Aha, wir haben quasi technische Schwierigkeiten. Der next Mikroversuch ist gefailt, offensichtlich. So, hört man mich jetzt wieder? Oh Gott, ist das laut. Tu das weg. Jetzt schon weg, du, liegt auf dem Boden. Ah, Ist immer noch so laut. ja, brutal. Das ist wie wenn man durch einen alten Megafon ins Mikro einblölt. Ich weiß nicht, wie weit ich sie weghalten soll. Und außer wie Herz ist furchtbar. Was ist da los? Ja, das eine hat jetzt im Moment. Wunderschön. Gut, dass wir nicht live haben. Hoppala. Es rauscht da wie irre jetzt. Rauscht jetzt immer noch? Ja, wie Sau und die Qualität ist ganz schlecht. Das ist wie wenn man mit einem Nokia 3210 anruft, glaube ich. Ah, jetzt ist gut, weil jetzt hört man den nicht mehr. Du hast aber das Mikro abgeschalten, gell? Also da steht da, du bist auf Muted. Wie schaut's jetzt aus? Furchtbar. Hört sich furchtbar. Man hört die wieder, aber man möchte es nicht wirklich. Gott, diese Huren-Scheiße, vor allem kann ich nämlich jetzt mein Mikro nicht umstellen erinnern. In Riverside, oder? Da müsst ihr wieder ausschalten. Genau, dafür muss man kurz einmal auf Stopp gehen und dann wieder neu reinkommen. Geil. Da freut sich der Typ. Richtiger Schweinescheiß ist das. Richtiger Schweinescheiß. Verzeih dir mal die Leute, was du gespielt hast. Ich spiele mir dabei mit meinem Mikro. Vielleicht klappt irgendwas. Okay. Also ich spiele aktuell The Alters. Vielleicht kennt es der eine oder andere. Es ist jetzt letzten Donnerstag, glaube ich, rausgekommen und sofort im Xbox Game Pass gestartet. Kann man also, wenn man Abonnent ist, für lau spielen. Und das finde ich ziemlich geil, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich bin jetzt im ersten Akt zwar, also wird jetzt nicht allzu weit, der fast 5-6 Stunden sein, aber bin schon hellauf begeistert. Man startet quasi auf einem neuen Planeten. Es war eine Bruchlandung. Man ist irgendwie so ein polnischer Ingenieur, der was nicht so recht weiß, warum er gerade er der einzige Überlebende ist, weil die ganze verdammte Crew gestorben ist. Und dann muss man quasi ein bisschen rumschauen auf so einem ziemlich groben Planeten. Also es schaut aus wie ein riesengroßer Lavakrater.
und findet dann seine Basis wieder. Das ist ein gigantisches Rad, wo man dann später, man muss Teil vom Spiels Basenbau, quasi innerhalb von diesem Radl verschiedene Elemente von so einer Basis einbauen muss, die quasi wiederum bestimmte Forschungsmittel freisetzen, mit denen bestimmte Sachen gebaut werden können und mit denen du quasi auch mit der Basis in Kontakt treten kannst. Da gibt es ja hin und wieder mal Anrufe, die Story ein bisschen vorantreiben, aber im Kern ist das quasi ein Survival-Spiel. Und der Kniff an dem Ganzen ist, so, jetzt bin ich allein, jetzt ist er gegangen. Richtig halt mit euch. Der Kniff an dem Ganzen ist, dass man quasi den Jan, den man spielt, nicht wirklich klonen, aber Wie schaut es jetzt aus? ganz furchtbar, hau bloß wieder ab. Ich flippe aus! Außerdem her im jetzt natürlich. Hurenscheiß. Ich versuch's weiter. Okay. Wo war ich jetzt? Das bringt mich ganz draus. Also der Knüpfer der ganzen Geschichte ist, dass man quasi seine Spielfigur in einer Art klonen muss, die quasi an bestimmten Passagen von seinem Leben andere Entscheidungen getroffen haben und deswegen andere Lebenszweige eingeschlagen haben. Wo er zum Beispiel daheim geblieben ist bei seinem gestörten Säufervater und hat seine kranke Mutter gepflegt, ist ein anderer weiter auf die Uni gegangen und ist Wissenschaftler geworden oder sehende Sachen. Oder andere ist Minenarbeiter geworden, einer Botaniker und. Und alle haben quasi in einem Lebenszweig andere Entscheidungen getroffen, die es zu dem gemacht haben, was sie jetzt haben. Und die kannst du quasi mit so einem bestimmten Mineral, das es nur auf dem Planeten gibt, kannst du aus bestimmten Lebenspunkten heraus einen neuen Jan kreieren, der mit anderen Fähigkeiten dann natürlich bestimmte Skills mitbringt, die du zum Weiterkommen in der Spielwelt brauchst. Du musst aber selber entscheiden, wen du wann klonst. Du hast bestimmte Ressourcen, kannst in bestimmte Abschnitte immer nur bestimmte Jans machen, die dir dann quasi helfen. Hallo. Hau ab, kreisiger Teufel. Hau ab, kreisiger Teufel. Kruzifix! Warum ist es so eine Hurenscheiße hier? Ich flippe aus. Alles ist grausam. Verzögerung ist drin, ich höre mich doppelt und es rauscht und hört sich unangenehm. Du bist dann angenehm. So, jetzt ist er wieder weg. Jetzt haben wir wieder draus gebracht. Ja, genau. Man muss dann seine Besatzung quasi aus sich selber heraus erschaffen, mit bestimmten Fähigkeiten, dass man bestimmte Abschnitte im Spiel meistern kann. Gleichzeitig muss man Ressourcen abbauen, das heißt, man muss immer wieder die Basis verlassen, man muss Mineralien, Flüssigkeiten, wo auch immer, Metalle, Erze, keine Ahnung, abbauen, die man dann wiederum für bestimmte Einheiten in der Basis braucht, wie zum Beispiel ein Forschungslabor, ein Schlafraum, muss er immer, dass man die Bedürfnisse von seinen ganzen Jans wieder erfüllen kann und die Basis einfach ausbaut, dass man wieder den nächsten Abschnitt kriegt. Dazu kommt noch so ein bisschen ein kleines Zeitlimit. Also man hat nur so und so viel Tag Zeit, bis quasi sich der Planet so weit dreht hat, dass er ins Sonnenlicht von einer tödlichen Sonne kommt und die quasi alles Leben wieder auslöscht, weil der ist sehr unwirtlich, der Planet und seine Sonne. Und da entsteht halt ein richtig cooler Gameplay-Flow, weil hast halt tausend so kleine Sachen, die du per Micromanaging irgendwie regeln musst. Du musst da mal was warten oder du musst da einen einsetzen, der sich darum kümmert. Du musst da wieder Sachen abbauen und. Und es rauscht schon wieder. Ich klinge mir zu Hause, ich geh jetzt saufen. Ich geh jetzt Bier saufen, kannst mir zum Arsch lecken. Dieser Hurenscheiß. Okay, dann stell mal um auf so ein Mikro. Ja, mach das mal. Genau, man muss dann mit ganz viel Micromanagement, muss man seine Basis in Schuss halten, muss schauen, dass die Alters gut gehen, entstehen dann verschiedene Nebenaufgaben, weil durch die Gespräche mit den Alters und durch die neuen Alters wird auch die Geschichte ein bisschen verroten und die haben natürlich alle durch das ein bisschen anderen Lebensweg durchschritten haben, haben die auch andere Errungen und Fähigkeiten und es gibt zum Beispiel, es kommt relativ früh im Spiel schon vor, dass Jan seine Ex-Frau ins Spiel kommt, die auch für die Firma arbeitet, den er da hingeschickt hat. Und um die zum Beispiel zu überzeugen, musst du halt versuchen, dass du in einem Gespräch mit einem Alter, der quasi eine gute Beziehung zu ihr geführt hat,
einen Draht zu ihr wieder herstellen kannst und sie eine Sachen. Ein anderer hat zum Beispiel, war Bergarbeiter und hat da irgendwann einmal seinen Arm verloren, ist dann in eine Alkoholsucht abgedriftet und total eskaliert. Der kommt durch den Klonvorgang aber wieder geheilt zurück quasi, hat dann beide Arme, aber entwickelt dann so eine Art umgekehrten Phantomschmerz und kommt dann, wenn du innerhalb von einer bestimmten Zeit bestimmte Sachen musst, sage, das ist sein Arm wieder ab, weil er sich einbildet, dass der wehtut und es wird nur dann besser. Hallo? Bis hin, dass er halt stirbt. Das ist nicht besser geworden. Ich weiß nicht, was du treibst. Ich weiß es auch nicht. Ich kann nichts machen mit meinem Hurensohn-Mikro-Scheißdreck hier. Ah, Mann. Es ist nur am Rauschen. Nazi-Schweine. So dritte Reichmethodiken sind das hier. Jetzt rauscht die ganze Zeit, oder? Ja, ist ein furchtbarer Ton. Der ist nicht so stark wie davor, aber der Klang ist ungeil. Ich meine, man kann es vielleicht schon, man kann es vielleicht schon anhören, das weiß ich nicht, aber müsst ihr mal Leute im Chat schreiben, wie schlimm das wirklich ist. Genau, sagt mal, wie schlimm ist der Ton oder ist der Seppi gerade empfindlich ist wie ein Möschen? Aber bist du jetzt sau laut und übersteierst. Ich stehe einfach das Mikro noch weiter weg. Ja, das macht es leider nicht besser, jetzt rauscht es nur furchtbar. Mann! Okay, letzte Möglichkeit, die jetzt halt ausnutzt und dann müsst ihr damit klarkommen, wenn es dann nicht hinhaut. So. Jetzt weiß ich wieder nicht mehr, wo ich war. Ach, der Bur. Ja, genau. Bei dem einer, der sich dann noch gesagelt hat. Ja, und dann zusätzlich prasseln natürlich immer wieder Gefahren von außerhalb ein und das Ganze eskaliert halt und es ist richtig stark. Also mir gefällt es sehr gut. Man muss halt dann immer schauen, dass man seine Basis so weit ausbaut, dass man wieder in einen neuen Abschnitt kommt, bevor halt das rumkommt und dann geht es halt wieder weiter. Wie ich schon angesprochen habe, zwischendurch rufen immer mal wieder Leute von der Basis an und treiben die Lore und die Geschichte ein bisschen voran. Hallo? Jetzt geht's. Ja, so haben wir halt wieder hier diesen Oschi. Das hilft nicht. Ja, Ich weiß nicht, was diese komischen, warum das überhaupt jetzt nicht ausgeschalten hat und warum es dann einen Schlaganfall hat, diese Schweinsmikro-Kacke. Ich weiß es nicht, aber ich bin wieder da. Ja. Tschüss, grüßt euch, aber Darüber seid ihr ja auch so ein bisschen unfreundlich zu Umstellungen, während man aufnimmt, ne? Ja, da ist sowieso das Hauptproblem, wenn da irgendwas fuck it, du kannst das Mikro nicht mehr umstellen, dann musst du eben raus. Aber jetzt schauen wir mal. Bertmann schreibt Ja, Ton das passt. 1938. Quasi gerade fertig geworden mit meinem Monolog über die Alters. Oh, Dann kannst verzeih du nochmal, jetzt hätte mich wieder- interessiert. Hau ab, her das Video dann. Na genau, bin ich bescheuert und hören wir unseren Scheißtrikot. Ich hab gesagt wie ein Wahnsinniger, gell? Ich war richtig fleißig. Richtig fleißig. Weil ich habe Alan Wake durchgespielt. Ich habe Little Nightmares 2 durchgespielt. Ich habe das Silent Hill Short Messages durchgespielt. Ich habe Mafia 1 durchgespielt und bin fast mit Mafia 2 fertig. Da habe ich auch gerade noch eine halbe Mission vor mir. Schaust du mal, was ich für eine Maschine bin, ha? Brutal. Jetzt muss ich nur kurz noch eine Frage beantworten aus dem Chat, bevor du loslegen darfst. Das wird da gestimmt. Der Dragon Cry hat gefragt, ob man die Alters mit This War of Mine vergleichen kann. Das fragt er deswegen, weil das von 11-Bit ist, gleiche Studio. Und die ja viel so tiefgründigere Spiele gemacht haben. Man kann es nicht direkt vergleichen vom Gameplay her, aber es hat auch wieder so tiefgründige philosophische Ansätze, weil man stellt sich selber in Frage, stellt sich gewisse Lebensfragen, viel Philosophie ist drin, ist das richtig, was man da tut, hätte man bestimmte Sachen anders machen sollen und so eine Sachen. Also von der Tiefgründigkeit her ist es vergleichbar wieder mit This War of Mine oder auch Frostpunk. Da triffst du ja Entscheidungen, die nicht unbedingt so ganz geil haben. Aber spielerisch ist schon ein bisschen was anderes. So. Das ist fertiges 2 Turteltauben. Das sollten wir es haben. Okay. Jetzt erst. Jetzt Das ist fangen wir. schön. Fangen wir. Darf ich aussuchen, was wir anfangen? Fang an. Frage, such aus, was? Wie? Dann mag ich mit Silent Hill anfangen. Okay, dauert 2 Stunden, dann bist du fertig. Super Sache. Ich habe ein bisschen recherchiert, weil ich habe es ja leider nicht geschafft, dass ich es auch spiele, wo ich Ja. eigentlich vorgehabt habe, dass ich da immer sauber dagegen schmerzen kann. Ich habe ja da Aber- auch brutal, ich war da richtig brutal gewesen, gell? Vor allem bei Little Nightmares und bei Silent Hill habe ich Videos mitlaufen lassen und die wollte ich eigentlich einspielen.
Dann habe ich die Videos schon auf meine Playstation-App aufgehauen und so, aber habe dann festgestellt, dass diese Videos und Screenshots innerhalb von 2 Wochen gelöscht werden aus deinem Chat oder aus deine Aufnahmedinger. Ist Und mir genauso gegangen mit Clay Obscure auf der Xbox, alles weg. leck mir in den Arsch rein. Also es kriegt jetzt leider nichts vorgespielt. Waren echt coole Sachen gewesen, weil vor allem Silent Hill, die Passagen, wenn du gejagt wirst, da gibt es so Dinge, da wirst du von so komischen Wesen durch Gänge mit Waschdrahtzäune zugemauert, überall so ein Schüttel, wo du hinlaufen kannst oder nicht und du weißt überhaupt nicht, was du eigentlich da sollst. Waren coole Videos gewesen, aber Tja, jetzt sind sie weg. spätestens es selber. Wie gesagt, dauert nur 2 bis 3 Stunden, das ist geil an Silent Hill, das ist an dem Short Messages weiß oder wirklich für das Thema, da geht es halt auch um Suizid und Mobbing und so, also ziemlich krass ernste Themen drin und harte Kost auch, diese Aufarbeitung, die dann noch passiert in dem Spiel, weil es halt dann auch noch um Kindswohl, ja nicht gerade Gefährdung, eigentlich ja um Kindestod und so weiter geht durch Vernachlässigung der Eltern oder der Mutter. Richtig, ultra krasse Themen werden da drinnen mitgenommen. Und ist nicht leicht zum Verdauen, das Spiel auf alle Fälle, aber genau richtig für diese 3 Stunden gemacht. Deswegen bin ich jetzt nach dem geilen Silent Hill 2 Remake, wo wir ja jetzt auch von dem gleichen Studio, Blubber oder Team Blubber ist das, Silent Hill 1 geremake kriegen. Blue Team, ja. Blubber Team. Und jetzt halt auch nur nach dem Short Messages bin ich richtig heiß auf das Silent Hill F, weil es scheint so, als würden sie Silent Hill wieder in die richtige Spur drucken. Das hat jetzt auch mal gute 10 Jahre gedauert, bis wir wieder mal gescheit Silent Hill zocken können. Ich habe mir da mal über so Kritiken durchgelesen und da gibt es ein paar so Punkte, die immer wieder angesprochen werden. Und weil du hast es jetzt gerade schon gesagt, dass das mit so ein bisschen schwierigere Themen umgeht und so weiter. Und oft ist aber die Kritik da dran gekommen, dass das alles vielleicht ein bisschen zu plakativ war. Oder einfach so ein bisschen, ja, teilweise ein bisschen so oberflächlich behandelt wird. So in die Richtung, wie hast du das empfunden? Fand ich jetzt eigentlich nicht dramatisch, weil es nämlich, du bist da auf diese 3 Stunden bist du immer im Kopf von deiner Figur, die du spielst. Und da hast du jetzt natürlich da hast ja du selber als unerfahrene Jugendliche jetzt keine große psychische, kein Wissen über Psyche und wie das so funktioniert. Deswegen kann ich es mir eingelassen, wenn jemand sagt, ja, das ist ein bisschen plakativ, aber ich sehe es aus dieser Figur und da wird genau so damit umgegangen, wie sie die selber dann hinterfragt, warum habe ich das da, warum hat sie das da, warum ist das so gewesen. Deswegen habe jetzt ich damit, ehrlich gesagt, überhaupt kein Thema nicht gehabt, dass es irgendwie nicht passt hätte. Und dass man sich eine Themen in so ein enges Korsett von 2 Stunden einpresst, ist auch okay. Hätten nicht mehr Raum braucht oder so. Nein, finde ich auch nicht. Also es ist genau richtig, für das, was sie damit machen wollten, finde ich, ist das gut umgesetzt worden. Natürlich kann man das ausbreiten auf was weiß ich, wie viele Stunden, das ist eh klar, das kannst du ja immer. Aber sie wollten da ein kleines nettes Spiel umsonst her scheißen. Und das auch nicht gerade irgendwie blind, sondern wirklich auch mit was dazu, haben auch was zum Sagen. Ist ja teilweise auch in die Sequenzen mit echten Schauspielern noch draht worden. Und das, was Stimmt, damit genau, das habe ich auch gelesen. Ist das geil oder reißt dir das eher aus? Also rausgerissen finde ich nicht. Also beim ersten Mal denkst du so, okay, was ist das jetzt? Aber irgendwie, für mich war das Ding fast irgendwie perfekt, diese kleinen 3 Stunden, weil es halt auch so kompakt ist. Du kannst halt dann wirklich auch nach den 3 Stunden sagen, einmal hinsetzen und ein bisschen vielleicht Gedanken machen, was ist man selber oft einmal für ein Arschloch. Ist es so geil, was man ab und zu mal tut. Aber es ist jetzt nicht dafür gedacht, dass man da eine mordsgroße psychologische Spielestudie oder in Spielform eine große psychologische Studie aufstellt. Dafür ist es nicht gedacht, dieses Spiel. Okay, Möchtest du aber, das glaube ich, echt gar mal nicht gar sein. nicht. Das sagt man. Okay, Das weil das ist ja das dann sagt man. oftmals die Frage, möchte es das überhaupt sein oder hat es ganz Also in andere meinen Ziele Augen und nicht. wie wird das dann interpretiert? In meinen Augen wollte es auch nicht sein. In meinen Augen wollte es einfach die Geschichte von einem jungen Mädel erzählen, das mit Suizid, mit Mobbing und so weiter, mit schlechten Elternhaus und so weiter konfrontiert wird. Und arbeitet das eben spielerisch auf eine nette Art auf, weil da ist dann zum Beispiel eine Passage, wo es dann um das Elternhaus geht. Und dann merkst du da, wie du also zumindest habe ich das so aufgefasst, wie du in deine Gedanken immer weiter zurückgehst in Vergangenheit und immer kleiner wirst und deine Umgebung, du kommst immer wieder in den gleichen Raum eine, aber der Raum wird immer größer, also als darfst du wieder ein kleines Kind werden.
und darum werden die Möbel auch größer, dann irgendwann werden die Räume ja immer, werden dann immer verdreckter, je mehr dass deine Mutter im Alkohol verfolgt und so. Also ich finde das eigentlich ziemlich geil gemacht für dieses begrenzte Setting, was die haben die das echt geil umgesetzt. Also das kann ich nur jedem empfehlen. Und wie viel Spiel steckt da tatsächlich drin? Also wie viel Gameplay? Nicht Oder was viel. musst du da überhaupt machen? Du musst eigentlich nur immer, also es geht eigentlich hauptsächlich um die Story. Es ist Gameplay-mäßig ist da eigentlich überhaupt nichts da drin. Du hast nie irgendwie mit Gegnern zum Kämpfer, du hast eigentlich nur immer Wege zum Suchen und so Gemälde zum Finden, die für andere gezeichnet hat. Und dann wird dir die Story nach und nach erzählt. Du kriegst die ganze Zeit Nachrichten, drum Short Messages, weil du die ganzen Nachrichten von der eigentlich Verstorbenen zugeschickt kriegst. Und Ach du so. arbeitest genau, und du arbeitest die dann in diesem Komplex durch und findest raus, warum kriege ich die Nachrichten, was ist mit mir, was ist dieses Wesen, das mich dann immer wieder verfolgt. Und mehr ist es nicht. Also Gameplay-technisch brauchst du da nicht vorher erwarten, da geht es wirklich rein um diese Erzählung. Okay. Also und Und du hast für, gesagt, 1,5, 2 Stunden. ja, ich hätte jetzt mal großzügig gesagt, 3 Stunden maximal. Ja, okay. Allerhöchstens 3 Stunden und es ist ja, glaube ich, immer noch gratis. Das da ich kann ich nur an jeden ans Herz legen, dass man sich das mal einhaut. Soweit bin ich nämlich gekommen, dass ich mir installiere. Also kosten tut es nach wie vor nichts. Das kann ich bestätigen. Aber zum Spielen ist es leider nicht mehr gegangen. Aber das habe ich jetzt auf alle Fälle mit drin. Und nachdem, was du da so erzählst, glaube ich, ist das schon ein Spiel, das man auf alle Fälle mal mitnehmen kann. Täte ich auf alle Fälle machen. Täte ich auf alle Fälle machen. Ja, der Dragon Crash auch gerade, der hat es auch gespielt und so und fertig gemacht. Ja, also das ist schon, am Ende sitzt schon mal da und oder auch mal zwischendurch und denkst da, damit habe ich nicht gerechnet, dass wir jetzt eine 10 Backerl aufreißen. Ich lass dich bitte in Ruhe. Ich möchte das spielen, sind- ich das möchte sind was coole Sachen. Buntes. Wenn Spiele sowas schaffen, aber das ist, Ja, kann man auch nicht immer mitnehmen, sowas. Es gibt Situationen im Leben, da braucht man das, glaube ich, nicht unbedingt. Aber nein, nicht unbedingt. Also wenn hin ich und jetzt, wieder- wenn ich es gewusst hätte, dass das so harte Themen sind, hätte ich vielleicht doch noch mal irgendein Nintendo-Spiel vorher eingehauen. Ja, das kann man vorstellen. Brauchst einen Ausgleich. Ganz genau. Gut, und dann hast du noch ein relativ spannendes Spielchen gehabt, was war das? Little Nightmares 2 habe ich noch durchgespielt. Hätte ja unglaublich schöne Videos gehabt. Aber PS-App sagt nein. Wem der erste Teil gefallen hat, der wird definitiv Spaß mit dem zweiten haben. Es ist wieder ein sehr melancholischer, kleiner Spiele-Albtraum. Du bist wieder mit so ein kleines Manschgal mit irgendeinem Hut und irgendwann hast du noch ein zweites Manschgal dabei und hat auch einen Hut auf und rennst durch eine völlig abgefuckte Welt mit völlig abgefuckten Wesen und jeder Bereich wird praktisch von einem großen komischen Wesen beherrscht. Mir am besten in Erinnerung geblieben ist die Lehrerin, also wer das mal spielt, weiß wahrscheinlich auch warum, weil die ist, weil das mir jetzt nicht ab von dir, Asikur. Es ist ja cool, weil du kriegst ja keine Geschichte nicht erzählt bei Little Nightmares und du weißt ja gar nicht, warum ist die Welt so und hier sagst du dann auch immer wieder gestern irgendwo durch und dann sagst du eine Parkbank und das sind nur die Klamotten, genauso wie vor einem Menschen, der sie aufgelöst hat und das sagst du halt immer wieder in dieser Welt, dass sie anscheinend ist irgendwas gewesen und alle Menschen haben sie aufgelöst. Da kommst du dann einmal irgendwo vorbei und dann hängt ein Galgen dort und da hängen die Klamotten noch vor einem Draht, der sich da aufgehängt hat und sich dann aufgelöst hat. Also so ist es sehr morbide, makaber und total melancholisch die ganze Zeit. Es ist vom Gameplay her ist es ein wenig schöner als Teil 1 zum Spielen, weil Teil 1 fand ich ziemlich hakelig teilweise von der Steuerung. Es ist hier immer nur ein wenig. Beim ersten Teil warst du immer lower, oder? Ich glaube schon, dass wir da Das ist immer schon so lange, ich noch. kann mich nicht mehr erinnern, aber ich meine, es ist erst beim zweiten dann nicht wieder zurückgekommen. Ja, ich glaube auch, dass man erst beim zweiten dann zu zweit ist. Was ja in manche Szenen sie dann auch gut ergänzt, dass man da zu zweit ist. Ich glaube aber, dass es keinen Koop-Modus gibt. Ja, Na, das ist na, das Ärgerliche da dran, ja. ja. Das ist schon. Und es fügt sich dann auch mit Teil 1 zusammen am Ende, die ganze Sache. Und es ist dann auch noch, glaube greift dann noch mehr aufs Ende zurück. Also das Ende ist auf den Anfang zurück. Das Ende ist auch sehr bitter. Das ist, wo es dann auch da sitzt und denkst, okay, ziemlich abgefuckt und mies eigentlich die Scheiße, für was man das dann alles gespielt hat. Steuerung, wie gesagt, immer nur in meinen Augen ein wenig schwammig, aber wesentlich besser als Teil 1. Und was wird ich sagen dazu? Keine Ahnung, so ein Schlaganfall. Ist sehr kurzer, genau. Weil ich immer nur dachte, ja, da wärst du jetzt auch sicher deine 15 Stunden oder so nicht spielen. Ich glaube, das waren
6, 7 Stunden vielleicht, die ich braucht habe und war Okay. dann durch mit dem Ding. Darum habe ich es auch geschafft, dass ich so zackig so zackig schnell viele Spiele durchspiele, weil Ich habe alle ich so hab kurz sogar sind. 2 in der Art Spiel habe ich noch angespielt gehabt den Monat. Das, das ist, eine war Out of Sight. Da Mhm. gibt's, das wird parallel entwickelt, normale Version und eine VR-Version. Ich habe den Early Access von der VR-Version spielen dürfen. Mhm. Und du bist da, du kommst da in so einem, ja, so ein uraltes, riesengroßes Herrenhaus ist das, ist ja ein bisschen asselig, ist ja ein bisschen alt. Äh, und bist quasi ein Teddybär, der ein Mädel kehrt, das blind ist. Und du wirst quasi die Augen von dem Mädel. Also du kannst das Mädel, das trockt die, oder du Mhm. kannst dann also wenn es die nimmt, dann kannst du es steuern. Und du siehst aber immer nur durch die Augen von dem Teddybär. Also quasi, je nachdem, wie es ihn hält, ist deine Perspektive anders. Aber generell ist die immer sehr niedrig. Also du siehst halt alles Ja. irgendwie aus den Augen von so Kleiner. Und du kommst dann so durch verschiedene Abschnitte und kannst dann den Teddy da irgendwo hinsitzen, dann sägst quasi das Zimmer aus einem festen Winkel und musst das Mädel da wieder durchsteuern. Da haben dann so Umgebungsrätsel und was weiß ich. Und du musst das quasi so navigieren. Das ist ziemlich cool. Das war immer so ein bisschen leicht schaurig, weil du wirst quasi, erstens schon mal, wirst aufwachst, das Mädel ist in einer Art Gefängnis drin. Das hast du überall so Fußketten, du kommst immer wieder an Orte, wo offensichtlich irgendwie Folterungen waren oder sowas. Mhm. Wirkt wie so ein gestörtes Waisenhaus, wie man es von so Gruselgeschichten kennt, wo ganz viele Kinder verschwunden haben. Und du musst dich dann quasi da so durch manövrieren, weil sie möchte jetzt da weg, weil das hält sich alles nicht mehr aus. Und Teddy, helf mir, so quasi. Und im Hintergrund merkst du dann aber, wie so eine blöde alte Frau boshaft umeinander schreit und wo es schon wieder ist. Und dann schickt es da einen nachher, der die dann verfolgt und lässt das seine Sachen. Ja, leckt's Also mich, ich das spiele glaube überhaupt ich. nicht. Hä? Schlägt's mich, ich spiele nicht. Ich glaube, dass das ziemlich cool wird, auch in der normalen Version. In VR war es halt echt geil, weil du bist halt dann Ja, wirklich in da der stirb ich Teddy-Perspektive halt. voll drin. Ja, du musst ja nicht viel bewegen. Du bist ja immer in einer festen Bewegung, kannst dann das Mädel steuern. Das ist für Leute wie die ideal, weil du hast nie eine künstliche Bewegung drin Nein, quasi. man, wenn da die ganze Zeit irgendeine Frau umeinander schreit und ich verfolgt wird, dann stirb ich halt bei VR, alles klar. Achso, ja, das kann passieren. Das ist die besten da passiert. Und das andere war The Midnight Walk. Gibt es auch Das ist das normal mit und in dem, VR. wo das ganze Licht genommen worden ist, oder? Und du so ein kleines Manschka, also so ein Pott oder selbst, hast, dem du Feuer, mit dem du wieder Ja, Feuer machst und die Leute praktisch wieder Hoffnung bringst durch dein Licht. das ist richtig cool. Das Das Geilste schaut in dem voll Ganzen ist geil schon aus. mal Ja. das Art-Design und dass die Äh, alle quasi aus Knetmasse gemacht worden haben und dann das ist voll ins geil, ja. Spiel eingescannt worden ist. Die Welt ist irre geil. Also das ist richtig cool. Du kriegst am Anfang, wachst halt auf in einer Höhle und sägst noch nicht und dann kommt schon aus dem Boden das erste raus und gibt dir deine Augen und so. Und die musst dann selber einsetzen. Also ich habe auch die VR-Version gespielt. Das ist schon mal richtig geil. Und dann kommst du so weiter und bei der PlayStation VR 2 die hat ja Eye-Tracking. Das heißt, Mhm. also wo du hinschaust, das wird erfasst. Und das haben die spielmechanisch quasi da eingebaut, dass du an manchen Stellen deine Augen zumachen musst, dass du nur so eine Art Parallelwelt kriegst und dann Mhm. über das, was du hörst, weitergeführt wirst in seine Sachen. Also Habe ich auch gelesen, ist ja. richtig cool umgesetzt. Und du hast letztens dann so einen Krugkerl kennen, das ist so ein Krug mit Füßen, den du anzünden musst und der hilft dir dann quasi durch die Welt zum Manövrieren und kommst du halt an alle möglichen absurden Orte mit bizarren Figuren. Irgendwie so Abschnitte, da leben lauter Käpf, die hassen Leute mit Körper, die beschimpfen den darüber, weil es der scheiß Körpertyp ist. Ja, habe ich Also aber auch das dick. ist, ja, die sind die schlimmsten. Ja, Leute mit Also Körper sind die richtig cool. letzten. Wird das jetzt, bei der VR-Version war es ein bisschen blöd, weil die nicht so super gepolished war. Da haben sie jetzt aber erst ein Update rausgebracht. Das werde ich jetzt auf alle Fälle weiterspielen, weil das richtig Spaß macht. Aber muss man das auch mal anschauen auf dem PC oder so? Weil das ist die Ego-Perspektive, wie das dann da funktioniert. Mhm. Aber an für sich richtig super Spiel. Ja, das hat mich auch gleich angefixt, weil mich das halt auch von Ding her direkt an diese Little Nightmare Sachen erinnert. Mhm. Genau so in die Und Richtung geht das ja. da freue ich mich schon auf Teil 3. Und die programmieren ja gerade auch nochmal irgendein anderes Spiel, ein Teil von die Little Nightmares machen, oder fällt mir der Name jetzt nochmal ein, aber Ja, das ist ja nicht, ist das nicht sogar im Summer Game Fest angekündigt worden? Ah, wie heißt das das? weiß ich jetzt nicht mehr.
Das weiß ich jetzt nicht mehr. Kannst du nicht mehr sagen. Irgendwas komischer Namen. Schauen wir nachher mal, vielleicht fällt es uns rein. Was habe ich noch gespielt? Stimmt, das Alan Wake 1 habe ich gespielt, weil ich schon lange geil bin aufs Alan Wake 2. Inklusive Bist du durch DLCs. schon? Das habe ich jetzt komplett durch, ja. Das habe ich dann auch, das habe ich auf dem leichtesten Modus gespielt, weil mich wirklich nur die Story interessiert und die Story finde ich echt cool. Das ist ein richtig geiler Mindfuck, dieses Spiel, wie du in deine eigene Geschichte und so weiter eingezogen bist. Gameplay-technisch Hölle. Ja, Also- brutal, gell. Ich hab's dann abgebrochen, weil ich es nicht mehr ausgehalten hab, den Scheiß. Also auf der Die Idee, dass leichtesten. ich auf leicht stehe, bin natürlich nicht gekommen. Ja, da ist dann gegangen, aber ich hab ständig den Gedanken gehabt, Alter, wie nervig ist das auf einer schwereren Stufe? Wie unglaublich nervig muss das dann sein? Das ist ja Wahnsinn, das macht ja dann überhaupt keinen Spaß mehr, diese Scheiße. Nein. Aber Das ist, eben, wirklich- ja, und dann auch sein Begleiter, jetzt weiß ich nicht mehr, wie der geheißen hat, den man den dabei hat, weil, was ja geil ist, ich wollte das dann, ich hab's auf Deutsch laufen gehabt und hab mir gedacht, boah, leck, es ist eine unglaublich schlechte Synchronisation und überhaupt nichts so Lippensynchron und so weiter. Da habe ich gedacht, ja, dann stellst du jetzt auf Englisch um. Dann geht das aber nur unterm Spiel, dass er auf Englisch redet. In den Zwischensequenzen ist er wieder Deutsch gewesen. Dann hab ich gedacht, ja, dann fick dich halt. Und dann kommt irgendwann nur so ein Späßel von dir und der hat jetzt so, der ist halt dann so der Comic Relief Typ anscheinend für dieses Spiel. Ja. Und er hat so eine helle, quietschige Stimme und immer einen lockeren, flapsigen Spruch auf den Lippen. Und ich, halt die Fresse, Alter, der nervt mich ja die ganze Zeit. Also ich freue mich auf alle Fälle auf Alan Wake 2 schon mal, weil das glaube ich ist ja nochmal geiler erzählerisch. Also da und- kann ich wirklich sagen, das ist der absolute Wahnsinn. Das Ja. ist, also so ein Spiel habe ich noch nie gespielt. Das ist richtig geil. Also Und ich bin es- jetzt so gespannt, wie die teilweise Geschichte weitergeht dann. Naja, das driftet teilweise ziemlich ab. Also du musst da Mhm. wirklich voll dabei bleiben die ganze Zeit. Du kannst jetzt nicht irgendwie zurücklehnen und spielen, weil du das einfach überhaupt nicht mehr auskennst. Aber Leute, der Einstieg von dem Spiel ist brutal. Also da bin ich gespannt, was du sagst. Das darf ich mir unbedingt reinhauen, wenn ich drüber. Natürlich immer nur im Dunkeln und später auf Nacht spielen. Ja klar, und ist Nocker. Pflicht. Und Nocker ist ein gutes Stichwort. Wenn du dann Einstieg gespielt hast, dann zwinkerst du okay. mir kurz zu. Ja, weil so ist ja das Ende von Alan Wake, ist ja nicht so toll für den Alan. Nein, das Und- geht nicht so gut aus. Ne? Genau, deswegen bin ich jetzt so gespannt, wenn das weitergeführt wird, wie sich die Geschichte dann noch entfaltet. Aber hast du die DLCs auch gespielt jetzt? Ja, die habe ich auch gespielt. Ah, okay. Die waren Weil da Gott gibt es sei ja Dank. für den zweiten dabei. dann auch einen, zwei, glaube ich, Zwei. mittlerweile schon. Zwei. Da gibt es auch Die habe ich noch nicht gespielt, aber ich bin halt jetzt schon so lange aus dem Spiel raus. Und ich werde mich da nicht mehr auskennen. Aber irgendwann hole ich das noch. Musst. Kehrt her. Ich habe Vielleicht, jetzt wenn, die ganze wenn Zeit. du es zwei jetzt spielst, dann schaffen wir es vielleicht, dass wir es irgendwie koordinieren, dass wir die DLCs zusammenspielen, dann können wir über die uns hier auslassen. Ja, das wird man hinkriegen. Jetzt haben wir schon lange keinen Stream mehr gemacht. Vielleicht können wir die DLCs streamen oder so. Das war ja ganz Das war jetzt. stark. Das wäre ganz Das war jetzt. stark. Da schauen wir dann. Der Mann gibt mir jetzt. Weil Otto.de hat gerade Rabatte auf Spiele und dann kriegst du das Alan Wake 2 inklusive DLCs für 55 Euro. Ist das nicht sauteuer? Nein, es kostet eigentlich 80, hat es geheißen. Das ist doch schon uraltes Spiel. Kriegst du schon Ja, für aber das 2 ist ja die Definitive Edition mit DLCs. Ah, verstehe. Und, aber Das weiß ich, das Komplettpaket für Limited 55 Edition. ist okay. Das heißt, machen. Ja, ist auf alle Fälle wert. Das so viel Eben. kann man sagen. Kommt auch noch dazu, dass es auch wert ist. Also. Ja, und dann bin ich jetzt noch bei Mafia gelandet. Irgendwie, keine Ahnung warum. What? Hab mich auf einmal hab ich durch meine Bibliothek gescrollt und habe gesehen, Mafia, stimmt, das wollte ich eigentlich auch schon mal spielen, das Haus jetzt schnell eine. Kann ich eigentlich zusammenfassen, die zwei Teile. Also den zweiten Teil habe ich jetzt noch nicht ganz gespielt. Bin jetzt halt in Kapitel 14 von, ich glaube 15 sind es. Das 15. ist dann, glaube ich, eher so epilogmäßig. Sind beide, also storytechnisch obergeil. Wenn man auf so Mafia Martin Scorsese Sachen steht, dann hast du da richtig Spaß mit den Geschichten. Gameplay-technisch sind es beide so lala. Das ist ab und zu, die Autofahrerei ist ein wenig nervig. Ja, gut, das sind alle Korn, die sind nicht so schnell und sind nicht so schön in der Handhabung, aber ja, ich hätte mir da mehr, wie soll ich sagen, Arcade als Simulation gewünscht. Damit das ein bisschen spaßiger ist, weil das nervt oft einmal. Die Schießereien sind auch so durchwachsen. Habe ich aber, die habe ich zuerst auch auf leicht gespielt, aber wenn du das auf ganz leicht spielst, dann ist es so lächerlich leicht, dass das keinen Spaß nicht macht. Darum habe ich es dann eine Stufe aufgeschalten, die Dinger. Aber die sind auch allein von der Geschichte her sind das absolut wert. Ist ja dann geil, weil der zweite Teil greift dann irgendwann auf das Finale vom ersten Teil zurück, wo du dann auch denkst, oh nein, ich mag das gar nicht sein, der das da jetzt so gemacht hat. Und ja, also, du spielst halt also halt eiskalte Mafia-Mörder die ganze Zeit, was du eigentlich denkst, eigentlich soll die Figuren gar nicht irgendwie
wohlgesonnen seid. Das sind ja alles eiskalte Arschlöcher. Und sonst nix. Aber ja, du bist du wieder einer von den coolen Mafiosis. Nicht so wie bei der Serie Gomorra, einer von den Assi-Mafiosis, der auf der Festbahn umeinander fährt, sondern ein cooler mit Anzug und Hut hier, weißt du schon, und dann cool Leute über die überschießen. Technisch ist es auch ab und so, es sind ja, weil ich glaube, das erste Mafia ist so von 2003 oder so. Und das ist ja, es kommt aber irgendwie so vor, als hätten als wäre es ein Remake, wo man aber irgendwie trotzdem noch krass den alten Technikmotor drunter sieht. Schaut ab und zu ziemlich geil aus, aber ab und zu auch nicht so geil. Ich weiß nicht so recht, was ich von dieser Grafik halten soll die ganze Zeit. Verwirrt mich ein wenig, diese Sache. Aber gut, zum Spielen, also ich kann es auf alle Fälle empfehlen, weil man kriegt ein bisschen so ein GTA-Feeling ja wieder eine. Wenn man nur eine Story spielt, dann bist du bei beide Teile jeweils ungefähr 12 Stunden beschäftigt. Da hättest du zwar noch einen Haufen, kannst zwar natürlich auch durch die Welt fahren und so weiter, aber die Welt ist jetzt nicht so wie bei GTA, dass du wirklich Entdeckerlaune kriegst. Das schaffen sie in meinen Augen nicht. Weil bei GTA hast du richtig Bock, dass du sagst, jetzt fahr ich da um und da und schau mir das noch an und hier und so und was weiß ich. Die Momente habe ich bei Mafia, vor allem beim 1 gar nicht gehabt, beim 2 ganz, ganz selten. Und ja, das kommt ja das Jahr noch dieses Old Country, glaube ich, heißt das. Mhm. Bin Ist das ich, jetzt eigentlich, hat es nicht ein Dreier auch noch gegeben? genau, das 3 habe ich auch noch daheim. Das habe ich Okay. zufällig auch im Regal stehen. Von dem graust man aber schon wieder ein bisschen zum Spielen, weil ich da schon gelesen habe, dass das spielzeittechnisch schon wieder an die 20 bis 25 Stunden ohne Schreie wird. Philipp schreibt es auch gerade, das hat ihn irgendwann verloren. Ja, da habe ich schon geschmerzt bei dem. Da war er dann irgendwann raus. Aber ich bin ja Durchzieher. Also ich werde es definitiv durchziehen. Das Mafia 3 dann noch. Werde ich dann auch also da werde ich dann wahrscheinlich auf der leichtesten Stufe bleiben und mir am Anus lecken lassen von Herausforderungen aus und einfach nur durch die Story durchrushen. Cool ist Das beim ist tatsächlich zweiten, gar keine so schlechte Idee, du. Das muss man mal merken. das ist immer, weil so Spiele, die ich sag, die mich schon immer interessiert haben, aber nie so richtig, dass ich sage, okay, da mag ich jetzt auch gefordert sein, wie zum Beispiel Uncharted und The Last of Us oder Zelda oder so. Das sind so Dinge, da mag ich ja die Herausforderung mit dabei haben. Aber sehen die Spiele wie Mafia hat mich schon immer interessiert. Leichteste Stufe, Story durchspielen. Wenn es mich packt, dann kann man ja nur umstellen. Das kann man ja Gott sei Dank in der Regel immer unter die Spiele machen. Besser geht's nicht, weil so haust du auch immer wieder mal ein paar Spiele durch, die du immer auf deiner Bucketlist gehabt hast. Was cool ist, eine coole Funktion beim ersten Mafia, dass du Fahrten, die keine storyrelevanten Dialoge haben, kannst du überspringen. Das haben sie beim zweiten Teil wieder gestrichen, warum auch immer. Da fahre ich oft einmal dann doch wieder 5 Minuten durch die Gegend, die man einfach schenken kann. Leider habe ich den Modus beim ersten Teil relativ spät gesehen, sonst hätte ich mir sicher auch noch mehr eine Stunde gespart. Ja, mal gucken, wie der dritte Teil wird, weil das Old Country von die Trailer her schaut es gar nicht so schlecht aus. Also werde ich das dann auf alle Fälle auch noch mitnehmen. Wenn sie mal Ja, cool. wenn sie mal irgendwann umsonst ist. Und was hast du noch auf der Liste? Das war's jetzt einmal. Das Das war's war's? jetzt. Ja, weil ich glaube, Dragon Quest 3 habe ich ja das letzte Mal schon gesagt, dass ich es durchgespielt habe. Ja. Ghost of Tsushima haben wir auch schon besprochen. Das meine ich, waren jetzt halt die Spiele, die ich alle durchgerammelt habe. Und weißt du, was ich mir schon runtergeladen habe, wo ich jetzt dann einmal wahrscheinlich reinlunzen werde? Ins Days Gone. Oh. Weil da ist jetzt auch noch mal ein Remaster gekommen. Ich habe das auch schon lange in der Bibliothek. Jetzt habe ich es mal runtergeladen. Dann schaue ich mal, ob man da vielleicht auch dann die Remaster-Version spielen kann, weil die ist ja technisch nicht wirklich aufgebaut worden. Das ist ja gerade ein bisschen hier Texturen und so weiter. Es ist ja gerade mal um einige Features erweitert worden. Ja, Aber- dass sie es wieder PC auszubringen können, hauptsächlich. Aber das habe ich mir jetzt zumindest schon mal runtergeladen. Da werde ich beim nächsten Mal wahrscheinlich berichten können. Es soll ja gar nicht so geil sein. Ich habe jetzt nur mal den Test zum Remaster gelesen in der Play 5 und er hat gesagt, er war damals schon ein Fan von dem Spiel. Es hat halt damals anscheinend größte Spielerschaft verloren, weil das technisch nicht wirklich fit war, das Ding. Aber mittlerweile haben das ist eins von den wenigen Sony-Spiele, die wirklich nicht gut rausgekommen sind. Genau. Aber mittlerweile haben sie so durchgepatcht, dass es auch als Remaster jetzt anscheinend einwandfrei läuft. Und es soll storytechnisch trotzdem auch ziemlich gut sein. Also es soll eine sehr coole Geschichte wird sein. Und diese Horden-Kämpfereien sollen auch sehr viel Spaß machen. Also ich werde es mir auf alle Fälle mal anschauen, weil auf der Liste habe ich es ja schon lange. Und wird dann auch so ein Ding sein. Leichteste Stufe, Story Mode. Also ich stelle es dann auf Corby Mode ein und dann fetzt sie da durch. Ja, ich habe die Story, die weiß ich relativ gut, obwohl ich es nie gespielt habe, weil ich mir da mal einen Podcast angehört habe.
Nein, Aber das naja. ist aber bin gespannt, hergespielt, was der du sagst. Schwanz. Ja, ja, voll. Also, ja, was heißt, jeden schon gesagt, dass er Spieler kommt, aber ich habe da nicht aufgepasst und habe nicht abgeschaut. Gerade unter Putzen gehen und dann zack. Die krasse Wendung enthüllt. Naja. Naja, dann soll Egal. ist oder so, ist ja egal. Ich hab's noch nicht gehört, mir soll es wurscht sein. Ja, bin ich gespannt, bin ich gespannt. Ja, ich war, aber wie gesagt, ich war Ja. fleißig. Da möchte ich mal einen Applaus hören von den Leuten, weil ich wirklich fleißig war. Brutal, brutal. Ich habe ich habe noch Claire Obscure durchgespielt mittlerweile. Aber das hat mir auch so versteckt, aber Haufen Ich hab's, jetzt. ich hab schon, wir haben es schon ausführlich besprochen. Das ist nicht schlechter geworden, das Spiel ist bis zum Schluss nur gut. Es war wirklich, ist wirklich eines von den besten Spiele. Also richtig geil. Musst du unbedingt mal reinhauen. Das Ja, ist wirklich genau werde der ich Ding machen. eigentlich. Irgendwann werde ich es auf alle Fälle auch noch einbauen. Da Gnedelwutzler und Rain Cry sagen auch gerade, sie haben auch Days Gone gespielt. Der Gnedelwutzler war überrascht, wie gut das ihm gefallen hat, und der Rain Cry hat es 2 Stunden gespielt, dann aufgehört und vergessen, dass es gibt. Ja, Klassiker. sehr, sehr nachhaltigen Eindruck hinterlassen offensichtlich. Da, jetzt kriege ich wenigstens Applaus, wenigstens. Da schon her, Lilu Pan, Applaus und Da sind wir Gnedelwutzler. bei- Aber endlich einmal die Würdigung für meine Arbeit und meinen Stress, den ich mir hier da die ganze Zeit antue, für euch. Nur für euch. Wir waren eigentlich spenden lieber, aber gut. Anscheinend haben wir hier nur knickere Pissbacken im Chat. Brutal. Was war denn das State So. of Play für die dabei? Ich habe mir jetzt ein bisschen was auseinandergeschrieben und ich muss ganz ehrlich sagen, da waren ziemlich viele interessante Ankündigungen, aber eins steht für mich mal wieder alles andere massiv in den Schatten und das ist Baby Steps. Ja, Baby Ich Steps. muss das Spiel spielen. Das ist so ein weirder Scheißdreck. Das Das kann nur geil werden. Man sucht sich Scheißhäuser, weil er so haben muss, oder? Ja, das ist Geil. so super. Und allein schon, wie geil das er geht. Ich bin schon so gespannt, wie sie das steuerungstechnisch dann anfühlt, wie man den Ja. so bewegen muss. Das schaut so super aus mit seiner Ganzkörperunterhosen. Ich bin so verliebt in das Spiel. Das Ich ist, muss unbedingt. das schaut echt Weltklasse aus, das Scheißding. Sehr geile Friese noch dazu. Ja, brutal. Ich muss sagen, Also mein wirklich. Highlight war dieses Pragmata. Das schaut geil aus mit dem kleinen Roboter-Dirndl. Ja, das soll ja schon seit 3 Jahren heraus sein. Echt? Das haben sie schon vor x Jahren, ich glaube 2019 oder sowas, haben sie es angekündigt, oder 2020 Mhm. für 2022, und dann so kurz vor Release haben sie so einen Mini-Teaser veröffentlicht, wo es dann so ein Zettel in der Hinterhalt so Upsi verschwunden. Haut auch nicht Das hin. haben sie jetzt in dem Neujahr so ein bisschen wieder aufgegriffen und jetzt soll es halt angeblich, weiß ich nicht, dieses Jahr noch rausgekommen? Glaub Nächstes schon, Jahr. ja. Nein, nächstes Jahr. Schaut, Ja, es schaut nächstes Jahr. brutal geil aus. Ja, das haben wir damals schon gedacht, aber irgendwas muss da massiv im Argen liegen, weil wenn ich von 2022 auf 2026 Da kannst du eigentlich noch mal anfangen mit, Zeitraum da ankündigen. kannst du eigentlich neu anfangen. kannst du davon ausgehen, dass das nochmal ziemlich verworfen worden ist damals, ja. Ja, Ja, mal schauen, es ist ein Capcom-Spiel, also bitte, ich meine, wenn geht. sie es nochmal aufrollen, dann kann das jetzt nicht so schlecht sein. Das darf ich auch sagen, ja. Ansonsten waren eigentlich, ja, neue Beutel, neues Material zu Metal Gear Solid, haben sie gesagt, da bin ich geil drauf. Geil, Was sagst du 007 First Light, James Bond? Ja, hat man jetzt noch nicht so viel gesehen, dass ich mir wirklich ein Bild dazu machen kann. Es schaut gut aus. Man spielt ja mal nicht, das ist so sein erster Auftrag, oder? Man ist ja noch ein sehr, sehr junger Ja, ja. Bond. Da muss ich noch ein bisschen mehr das singen. Und so, also, das erste Ding ist jetzt mal, passt. Bin ich gespannt. Das wird von IO Interactive, das sind die Hitman-Leute. Mhm. Also die Also kannten die- schon. Die kann wissen schon mal gut was sein. dann. Ja. Ja, Also, dann Gut, fett. sie haben ja Mind's Eye jetzt auch veröffentlicht, da zwar nur als Publisher, aber das war ja eine Totalkatastrophe. Okay. Ich weiß nicht, ob du das mitgekriegt hast, das ist Nein. rausgekommen. Das ist ein ehemaliger GTA-Entwickler gewesen, haben es ganz groß auf die Werbetrommel da gehauen, das GTA-Killer, was weiß ich, was hat das geheißen? Ah, Das ist ein Riesenhaufen Scheiße. Es hat mieseste Bewertungen gekriegt auf Steam nach einem Tag. Da passt halt irgendwie gar nichts. Also es muss furchtbar langweilige Geschichte, furchtbar langweiliges Gameplay haben. Naja, kleiner Fehlstart. ja, was möchtest du denn da? Ab und zu muss da mal in Scheiße gelangen. Eben. Ganz wichtig, Mortal Kombat Legacy Collection. Ja, genau, haben wir gedacht, dass das kommt. Wir brauchen das. Das ist aber, das sind alle alten Spiele, oder? Ich glaube, also auf 20 spielbare Titel hast du aus der Frühzeit. Es ist wieder so eine Collection, da wo dann die verschiedenen Versionen von die unterschiedlichen Konsolen und so weiter drin sind. Ich weiß nicht. Ich hab's nicht genau angeschaut, weil das interessiert mich gar nicht, muss ich sagen. Also, geht an mir vorbei. Das Ding, das geht an mir Ich muss vorbei. kurz Für einen die Roboter ausschalten, der Vogel vorbei da. Schweineroboter soll mich abhauen.
Das Wichtigste für uns ist natürlich Nioh 3, da wir ja beim ersten Teil schon sehr, sehr früh Ja. Durchhaltevermögen bewiesen haben. Das waren 2 35 Stunden? Minuten, Oder, ja, okay, 20, 2 Stunden. kann auch sein, okay. Nein, das hat ähm, mir überhaupt nicht taugt. Also, ja, gut, das ist, war man natürlich ein paar Jahre später drüber, was rausgekommen ist, aber ja, das, nee. das ist auch nicht Weil das meins. Neue Das, jetzt schon nochmal ganz anders ausschaut irgendwie auch, gell? Also da viel musst du halt da brutal flotter reinfuchsen. und so. Ja, Ja, aber da musst du da wirklich in das Kampfsystem richtig reinfuchsen. Das ist ja wirklich, also es ist ja sicher, ist ja nicht schlecht gewesen oder so, aber mir war es irgendwie zum zu zweit spielen ein bisschen zu aufwendig, die Sache. Da, ja, das voll, weil du musst ja dann auch so ein bisschen dein Bild noch deine eigenen Skills ein bisschen genau. aufbauen und das ist dann zu zweit, wenn du da immer wieder rumwurschteln musst, das ist ein bisschen schwierig. Und ich bin dann auch zu der Zeit auch noch das ganze Elden Ring und Demon's Souls Zeug Mhm. Gameplay gewohnt gewesen. Das ist dann nochmal anders und dann musst du da wieder umstehen. Ja. Ja, Aber es haben offensichtlich eine Fanbase. ja, Der definitiv. dritte Und Teil sagt schon was aus. schaut auf alle Fälle gut aus. Was auch geil ausgeschaut war, Jo. dieses Romeo is a Dead Man. Stimmt, ja. Ist das nicht das vom Suda 51 gewesen? Ich weiß nicht. Ich Wisst ihr bin das mir, gar nicht? bin mir zumindest so abdraht, wie es ausgeschaut hat, kann es sein, dass das muss ich mal kurz mal nebenbei gucken. Ich hätte nämlich schon gemeint, dass das Spiel von dem Suda 51 war. Und wenn es das von dem ist, dann ist es eigentlich so ein Spiel, das man sich blind kaufen kann, wenn man geile abtrade Fieberträume in Spiele möchte, weil das sind die Spiele von dem Typen meistens. Er hat ja dann mal Ziemlich schräger Humor. ja, er hat sich dann mal auch noch selber, ja, haben sie dann interviewt und da hat er auch noch ein paar Worte verloren dazu. Da habe ich da schon wieder gedacht, er ist auch einfach ein geiler Typ, wie ich es halt schon mal gesagt habe, er und der Hideo Kojima, ich finde die zwei Typen einfach geil. Und da ist das Intro schon ziemlich geil gewesen von dem Spiel. Also, hätte ich Bock drauf, aber ich finde gerade nirgends raus, ob das mit dem Südan war oder nicht. Ja, dann haben wir natürlich einen neuen Trailer für Silent Hill F gekriegt. Ja, da Und scheiße ich mir halt ein. ja, nimm Her damit. gibt's mir's endlich. Ich mag nicht mehr warten. Ich finde, es schaut ziemlich cool aus. Geile Monster, geile Welten, ein geiles Setting auf alle Fälle. Das ist mal was Vollgas. Neues. Bin ich Vollgas, voll ja. gespannt drauf. Also das kaufe ich sofort. Blind. Das ist Vorbestellen. Für Vorbesteller kriegst du ja auch ein schönes Steelbook dazu, gell? Ehrlich, gibt's da schon Gibt's, Editionen heraus? Gibt es ein schönes Steelbook dazu. Also wie es bei Resident Evil 2 hat es das zum Beispiel auch gegeben, dass du dann das Spiel und ein Steelbook kriegst. Keine Ahnung, warum man nicht einfach das Spiel ins Steelbook tut und dann verschickt. Oder dann zumindest das Steelbook original, extra in Folie verschwarzt, dass man es halt dann original verpackt lassen kann. Also keine Ahnung, kriegst einfach die zwei Dinger so zusammen, einmal verpackt und denke mir so, geil, ich hab das Spiel doppelt. Nein, es ist einfach einmal eine Steelbook-Hülle. Aber mir soll es wurscht sein, solange es gut ausschaut. Solange es gut ausschaut, nimm ich es mit. Hast du Ninja Gaiden schon mal gespielt? Das ist jetzt der Pixel-Side-Scroller jetzt, gell? Ja, genau, Den da gibt kriegst du. er Das ist also du brauchst Ragebound. gute Nerven, weil ich weiß, von wem das ist. Das ist, wie heißt mit Game Kitchen oder so. Die Mhm. haben Blasphemous 1 und 2 gemacht, auch in dem Stil, aber die machen verdammt schwere Spiele. Also Ja, das wird, siehst du, der Trailer das schaut wird schon richtig aus. heftig. Puh. Ja, ich habe Da- Blasphemous, ich habe es lang gespielt, ich glaube 25 Stunden oder sowas. Und dann bin ich mal rausgekommen, wie irgendwas anderes zu war und ich bin nicht mehr zurückgekommen. Ich habe nicht mehr eine gefunden. Ich habe es nie abschließen können. Weil das ist echt schwer. Aber richtig gut. Also die machen richtig gute Spiele. Wer auf so Pixel-Side-Scroll-Action mit sehr forderndem Gameplay steht, wird das sicher schon einen Spaß haben, weil das wird auch wieder sicher sehr gut werden. Und wer das nicht mag, der kann sich ja dann Teil 4 holen, der ist ja mal exklusiv dann nur auf der Xbox Showcase vorgestellt worden. Und glaube ich, ist ja exklusiv von Microsoft. Weil für State of Play war es eigentlich, oder? Mit großen Spielen. Es war zwar noch Digimon Story Time Stranger, das war was für Kirby, aber der ist nicht da, also interessiert es uns nicht. Genau. Drum, Was ein bisschen kleiner ist, da habe ich noch ein bisschen was drin. Aber ja, das ist nicht so spannend. aber dafür war Dann haben wir diese noch was Xbox, genau, die Game Showcase von der Xbox wird es kosten, irgendwie mit Summer sowieso. Muss man sich. Es hat einen Xbox Games Showcase gegeben und dann hat es noch ein Summer Game Fest gegeben. Das waren genau, 3 die, insgesamt. 3? Okay. Ja. Aber Okay. die Xbox-Geschichte, glaube ich, können wir relativ schnell durcharbeiten. Was cool wird, Outer Worlds 2, wer den ersten Teil gespielt hat, wird mit dem auch Spaß haben. Ich habe es gefeiert damals, war cool. War so ein bisschen in dem Stil von den alten Fallouts, von Obsidian natürlich. Mhm. Der Humor hat mir gefallen, andere finden ihn ein bisschen bescheuert.
hab's cool gefunden. War ein gemütliches kleines RPG, nicht zu groß, nicht zu klar. Und das wird jetzt mit dem zweiten Teil auch wieder mal. Hat auf alle Fälle Dann cool ist- ausgeschaut. A Plague Tale geht weiter. Ja, stimmt. Die fangen da jetzt quasi neu an im antiken Griechenland mit einer neuen Hauptfigur. Heißt Resonance A Plague Tale Legacy. Schaut gut aus, aber das haben sie alle immer da. Ja, ich habe den zweiten Teil ich bin aber da noch nicht gespannt. gespielt. Nicht, ja, der war, also von der Geschichte her hat er mir gut gefallen. Grafik war Hammer, aber das war im Endeffekt nur mehr vom ersten Teil und das Gameplay war ein bisschen ausgelutscht schon, finde ich. Ich bin jetzt gespannt, was mit dem Neuer hingeht, ob das wieder eher so in die Richtung geht oder ob es dazu ein bisschen was Neues probieren. Und wieder saubere Ratzen reinkriegen. Mhm, genau. Ratzen-Tornados. So, was haben wir noch? Tony Hawk's Pro Skater 3 und 4. Ja, Ey. wichtig. Das Final Fantasy 7 Remake kommt eigentlich auf die Xbox, interessiert auch keine Sau. Ja, Gears of War Reloaded haben wir drin. Gears Das of War war nicht als gespielt, keine Co. Ahnung. Die waren cool, ich habe die ersten 3 Teile damals gespielt. Und kommt ja jetzt auch für PlayStation aus, das Gears of War. Also hat einen coolen Coop-Modus, kann man, ist auch etwas, was auf alle Fälle mal zum Spielen war. Ja. Coole Story. Dann- Was richtig geil ist ja das Chronos The New Dawn. Oh ja, Also das schaut ja Das- mega geil aus, das Ding. wird mit jedem Trailer besser. Mich Wahnsinn. Also da flippe ich auch richtig aus. Da flippe ich auch Da richtig haben aus sie beim mal- Spiel. Call of Das ist nochmal Duty, ein paar Black kleine Ops 7, Sachen, oder? ja. Genau, ein paar kleine Sachen wie Call of Duty. Ja, nein, wieder Call of Duty, was soll man dazu sagen? Wer jetzt Call of Duty kauft, wird auch das kaufen. Ja, 100 Pro. Viel Spaß dabei. Genau. Dazu am scheußen, Zombie-Modus gibt es auch wieder, was ich gesehen habe. Ist Ja, wichtig. bestimmt. Da wird Den immer brauchst alles, also wird jedes Jahr das gleiche Spiel sein, einfach nur ein bisschen getweakt, Ja. wie bei FIFA halt auch. Final Fantasy 16 kommt jetzt auch auf die Xbox, ist auch wichtig. Ja, Mhm. ja, Was- es war enttäuschend. Ja, weil du doof bist, das wissen wir ja. Hast du das nie gespielt? Das nächste Jo, Mal? ich hab's 3-mal durchgespielt. Schon recht. 100 Platin-Trophäen habe ich gekriegt. Mauel. No, das Mudang Two Hearts schaut auch ziemlich geil aus. Aber jetzt gar nicht auf dem Schirm. Das War mit dem, Bist du nur bei der Game Xbox Show oder bist du Showcase, dabei? ja. Showcase, ja. Das schaut, also ich habe zuerst gemeint, dass das Splinter Cell wird. Ziemlich fetter, cineastischer Trailer gewesen und schaut nach so einem taktischen Shooter aus, das Ding. Mhm. Aber es hat jetzt vom Trailer her hat das richtig fett ausgeschaut. Was passiert da? Was schwissen sie halt? Schau den Philipp Trailer hat noch an. mal einer geschissen. 5 Euro. Geiler mich- Typ. Geiler Phil Berger, vielen Dank. Gibt's wieder Potatoes. Habt ihr den Death Stranding 2 Showcase gesehen zum Gameplay? Stimmt, das habe ich auch gelesen. Also ich habe das Showcase zum Spiel selber habe ich nicht gesehen, aber ich habe dann so ein Kurzvideo über diese dynamische Musik gesehen. Ist, ja, Hideo Kojima sage ich gerade, das ist einfach immer crazy, was er macht. Ja, also völlig verrückter Kerl. Geil. Ich bin, scheiß Death Stranding, das soll jetzt abhauen. Ich habe eigentlich noch überhaupt keine Zeit dafür. Ja, mir geht das jetzt auch ein bisschen zu schnell. Ich möchte jetzt eigentlich nur eine Zeit lang die Alters spielen. Ja, Das ist aber schon fast wieder vorbei da. ich würde jetzt eigentlich noch schnell Mafia die 3 Teile fertig machen, aber nie. Der erste DLC für Indiana Jones kommt ja auch, gell? Ja, das ist auch so ein gutes Spiel. Das habe ich auch noch nicht ganz fertig gespielt. Gott sei Dank, weil muss ich auch noch. Ja, du kannst gleich weitermachen mit dem DLC schon, ja. Death Stranding wann? Keine Zeit dafür. Das ist furchtbar. Das ist wirklich furchtbar. Keine Zeit dafür. Was auch völlig einen epileptischen ausgelöst hat. Bei mir war der Gameplay-Trailer zu Super Meat Boy 3D. Ah, den habe ich nicht gesehen, aber ich habe Super Meat Boy gespielt und das Ja, ja, kann, mei. das kannst du mir nicht vorstellen, wie das in 3D ausschauen soll. Das muss man mir Flip- anschauen. Flips komplett aus. Also den haben wir auch schon, ich habe keine Ahnung, wie viele Anfälle gehabt, während ich das gesehen habe, weil das nur eskaliert, das Ding. Da muss Für- doch schlecht werden, oder? Das gibt's ja nicht. Das, Ja, das ich hab's- auch so schnell ist wie das andere. Ich hab's mir auch gedacht, irgendwann speibst du einfach her. irgendwann speibst du einfach her bei dem Spiel. Aber ich glaube, ich darf nicht weiter als 5 Meter kommen in dem Spiel, weil das schaut aus, als waren das einfach nur, das schaut aus wie diese extrem krassen Level, die Leute wie in Super Mario Maker gemacht haben, wenn du schon mal welche Oh gesehen Gott. hast. So ungefähr Ja, schaut das super. aus, als, aber auch halt als Normalspiel und nicht für irgendwelche Freaks. Oh, lecker, lecker. Richtig Ja, mies. viel Spaß dann dabei. Ja, ich werde es auf alle Fälle nicht spielen, aber es schaut lustig aus. Also viel Spaß an alle, die das machen. Ja. Ich bin raus, dafür bin ich zu alt. Ich spiele lieber das, wo man das ist wie Pokémon, gerade dass man die Viecher dann spielen kann, die man gefangen hat. Was? Wird's kosten, pass auf.
Animo, glaube ich, ist das. Ja, genau, ist so Action-RPG. Da sammelt man auch Kreaturen und ich glaube, das war das, in dem man es dann spielen darf, die Viecher, die man gefangen hat. Möchte sich da wieder jemand eine Klage einheimsen, oder wie? Ich weiß nicht. Oder ist das weit genug weg von Pokémon diesmal? Ja, ich glaube schon, dass das weit genug weg war, das Ding. Soweit ich das gesehen habe, Okay. war das schon weit genug weg. Und wenn wir schon bei Pokémon sind, ist natürlich auch was für mich, geil war, dass Game Freak noch auftritt mit dem Spiel Beast of Reincarnation und das hat ja auch richtig fett ausgeschaut. Also das war, das grafisch schaut das unglaublich heftig aus und auch das Monster-Design, was man schon mal gesehen hat, die Welt, also da bin ich auch schon sehr gespannt. Game Freak und unsere alten Pokémons machen. Ja, schauen wir mal, was die sonst noch machen. Sonst noch können. So, haben wir nur bei Xbox. Seh, Was sind da Neues drin? Das ist ein Wahnsinn. ja, die haben ja gefühlt alle Spiele, die es gibt, angekündigt. Ich habe mir gar nicht so viel aufgeschrieben. Ja, Ninja Gaiden 4 haben wir ja schon gesagt. Kriegt's Ja, dann. genau. High on Life 2 kommt noch, aber da, wow, keine Ahnung. Ja, Soll ganz lustig sein, der erste Teil, nie gespielt. ja, nicht, nein. Ansonsten war für mich jetzt nicht so viel dabei. Das Clockwork Revolution hat mich erinnert an das dritte Bioshock. Von der Optik her, aber spielerisch jetzt auch nicht unbedingt. Ja, und dann natürlich der Reveal-Trailer für einen Handheld, den Xbox Alley. Ja, ja gut, der ist ja nicht für einer. Das ist ja gerade wieder so eine Dritthersteller-Kooperation mit Asus. Ah, okay. Aber Ich ja, stelle wird als einer Handheld vertrieben, oder? ja, es wird wieder so, Aber Xbox-Branding hat er halt drauf, kannst du ja. Game Pass dann direkt ansteuern. Das ist tatsächlich wahrscheinlich ganz cool. Und mit Ich dem hab's funktioniert, jetzt, glaube ich, auch dieses Crossplay weiterhin. Gell? Also, da sind sie irgendwie voll dahinter, dass das wirklich funktioniert, dass du überall jederzeit immer Crossplay machen kannst. ja, sie haben ja voll die komische Marketingstrategie mittlerweile irgendwie. Zuerst haben sie ja eine eigenen Konsolen gehabt, dann war auf einmal alles so Xbox und Konsolen haben nicht mehr wichtig und dann hat es ausgeschaut, dass sie können wir machen, dann haben sie auf einmal ein Handheld angekündigt, dann hört man von dem wieder nichts mehr, dann kommen auf einmal die Dritthersteller Handhelds mit Xbox-Branding. Es ist so weird bei Xbox, ich weiß es nicht. Aber Aber zumindest haben sie jetzt halt einmal einen Game Pass so beieinander, dass er richtig geil ist. Also jetzt sind richtig gute Spiele drin, jetzt rentiert er sich richtig. Das erste Mal, finde ich, überhaupt. ja, ich war Und mir ja jetzt, da vorbeigehe. ja, Schweine-Xbox ist ja du, weg. du wenn du mal auf der Playstation einen Game Pass spielen kannst, dann wärst du dann auch hin, da wette ich. Ja, auf alle. Das an sich ist ja eine obergeile Nummer, da kannst du ja nichts zu sagen. Ja, freilich, aber bis jetzt war er halt, also ich habe ihn jetzt ein paar Jahre lang verfolgt immer wieder und da war er irgendwie nie sehr Geld wert. Da waren halt immer ein, zwei Spiele da, ja, okay. Aber jetzt in den letzten Monaten, da ist so viel geiler Scheiß reingekommen. Das sind Indiana Jones, dann Clay Obscur ist ja drin, die ganzen Rollenspiele, was sie jetzt reingehauen haben von Obsidian und von Bethesda. Und jetzt ist er richtig prall gefüllt, muss man wirklich sagen. Also jetzt hast du Mhm. wirklich echt was drin. Und mit den neuen Ankündigungen kommt noch mehr rein. Also kann man sich schon mal holen. Ja, soll die Playstation mal scheinbar abschneiden und das auch machen. Ja, dieses Angebot wird irgendwie ein bisschen schwächer in letzter Zeit. finde ich. Aber ansonsten, weiß ich, war in dem Summer-Schweins-Ding noch irgendwas Interessantes dabei. Es gibt ja noch dieses Invincible-Kampfspiel, aber das interessiert mich einen Feuchten. Naja, ich darf jetzt mal sagen, dass Death Stranding 2 und Resident Evil 9 Requiem schon ganz interessante Dinge haben. Ah, stimmt, Resident Evil 9 war ja noch. Stimmt, stimmt. Geil. Bin ich gespannt. Das war bis Aber, jetzt ja nur Story-Trailer, man hat ja noch kein Gameplay gesehen, wirklich. Aber ja, ja, du bist im zerstörten man weiß ja Raccoon City, das mittlerweile, ist schon mal geil. das ist ein richtig geiles Setting. Ja. Ja, Die Vollgas. Hauptfigur finde ich auch interessant. Kann was werden. Ich habe zwar von welchem Spin-off war die Mutter von der? Das war nicht Code, ich glaube Outbreak haben sie gesagt, oder? Das kann sein. Ja, das ist mit der Multiplayer, gell? Nein, der Multiplayer war das nicht. Outbreak ist das, was nur auf der PlayStation 2 gegeben hat. Okay, auf alle Fälle irgendwas Kleines, ne? Was man jetzt nicht Ja, so ich meine aufgeschrieben schon, hat. das war der Multiplayer. Hat der nicht Operation Raccoon City geheißen oder so? Operation Dance Sensation war das, meine ich. Das könnte auch sein, ja. Schwanzrakete los. Nein, das war wieder was anderes. ähm, aber das ist aber jetzt, da ist jetzt keine von den Figuren dabei, die in Resident Evil 8 waren, oder bisher?
Besitzt nicht, ne? Also Weil die keine Geschichte Ahnung, ist wo ja das auch noch spielt. offen von Resident Evil 8. Da bin ich auch gespannt. Die möchte die auf alle Fälle Theoretisch. weitererzählt haben. Aber es schaut, ja, dieser Trailer schaut schon mal richtig geil aus. Da habe ich Bock drauf. Nächstes Jahr kommt es, oder? Hat's geheißen. Ja, es hat einen Termin sogar schon, am 27. Februar. Ja, ob man dem jetzt halt vertrauen ist, wissen wir noch nicht, oder? Ja, bei Resident Evil hat es da mal Verschiebungen gegeben in letzter Zeit, ich weiß gar nicht. Keine Ahnung, das letzte ist auch Letzte schon eine Zeit her. Jedenfalls weiß man mittlerweile schon, das ist ja aus dem Trailer nicht hervorgegangen, wie das mit der Perspektive ausschaut, ob Ego-Perspektive oder Third Person, und man wird da frei rumswitchen können. Das ist voll nett für einen. Das finde ich ja, dann kann sich keiner mehr beschweren. Eben. Und ich spiele nämlich Resident Evil, muss ich sagen, lieber in der Third Person. Ich fand es beim Simmer geil. Da hat Da, es gepasst. da hat's passt, aber beim Achter hätte für mich schon wieder Third Person besser passt. Also Ja, wenn das wenn's so ist- eng und klaustrophobisch ist, dann ist es mit Ego-Perspektive geiler, weil es halt einfach dann auch immersiver ist, die ganze Sache. Aber bei so einem weitläufigen, wie es das Achter war, da funktioniert es für mich besser mit Third Person. Aha. Stimme ich zu. Das ist schön, dass du mir zustimmst. Ja, und dann haben wir noch Atomic Heart wird fortgeführt. Das ist dieses russische Bioshock-ähnliche Shooter-Dings mit Story. Sogar blöd. Teil groß. Ja. Kann man jetzt noch nicht recht viel dazu sagen, glaube ich. Aber auch nicht, na, das Final Fantasy Mortal Tactics Shell Ding war doch noch, kommt oder? Bitte? Das komische Final Fantasy Tactics war ja auch noch irgendwie für Fans ein Riesending, dass das angekündigt haben, aber. Ach, das gleiche war Ja. noch bei der PlayStation sogar, wenn ich es richtig im Kopf habe. Das kann sein. Das habe ich jetzt gar nicht mehr notiert. Sonic Racing. Wolleck ist das Crosswords. behindert. Ich habe mir den Trailer angeschaut, oder beziehungsweise einen Gameplay-Trailer davon angeschaut, und du kannst da mit dem Sonic dann auch die ganze Zeit, wenn du fährst, die ganze Zeit irgendwelche Moves machen. Es ist ja sowieso gerade Mario, das ist ja Mario Kart bei Wish bestellt. Also schaut ja wirklich grausam aus, und der macht bei jeder Bewegung, die macht, sagt man so, okay, yeah, wow, hopp, hi, okay, Ah. wow. Er kann ungefähr 5 Wörter sagen und die wiederholen sie halt dann danach. Ich hab das dann auf lautlos schalten müssen. Ich wollte mir dann einfach nur das Gameplay ein bisschen anschauen, aber das ist ja wirklich Larifari Mario Kart, nur damit man auch sagen kann, man hat irgendeinen Fundraiser schnell hergeschmissen. Oh mein. Ich verstehe das oft nicht, weil wenn so überkommentiert wird mit so kecken Sprüchen und Ja. Ausrufen und so weiter. Wenn ich das Spiel entwickle, sitze ich da so zwischen 2 und 8 Jahren davor. Muss doch das andauernd hören. Das kann ich doch nicht geil finden dann. Ja, Da bei muss ich dem doch okay sagen, müssen wir jetzt nur ein paar Höhen rausnehmen, glaube ich. hör bloß ab, ey, was hasse ich, wenn die ganze Zeit so dumme Ja, Einrufe kommen. ja, wie gesagt, ich habe dann auf lautlos geschalten, das war mir nicht dumm, und dann haben wir nur das Gameplay angeschaut und haben gedacht, ja, ich weiß es nicht, aber es gibt Mario Kart, weißt du, wer möchte das da dann haben? Wer will das? Das ist, Ja, weiß ich nicht. die Ich nicht. großen Console Wars zwischen Nintendo und Sega haben halt lang vorbei. Ja, ganz genau. Und mit Fundraiser der wird halt keiner hinschmecken können an Mario Kart bisher. Es ist jetzt oft Nein. nur versucht worden. Ja, und dann haben wir noch Mortal Shell 2, Souls-like, Fortsetzung. Nicht gespielt den ersten Teil, keine Ahnung, gar nichts dazu sagen. Und es wird ein Game of Thrones Spiel geben. War of Westeros. Was auch Ah, noch ja. coole Ist schon Nummer länger, ist. schon länger angekündigt, ja. Aber glaube ich, wird schon Ja. jetzt gar nicht mehr so gut aufgenommen teilweise, glaube ich. Ja, Hab jetzt irgendwas gelesen, dass das technisch auch gar nicht so geil ist, die ganze Sache. ja, das kann eventuell noch ein bisschen brauchen. Aber coole Strategiespiel Idee. auf alle Fälle. Ja, und eine coole Idee, es wird ja praktisch die Story bis zu einem gewissen Punkt, glaube ich, gleich sein. Und dann macht es einfach das Gegenteil von dem, was im Bierchen oder in der Serie passiert ist, mit dem John Schnee zum Beispiel. Die Idee dahinter ist schon mal cool. Aber ob ihr spannend, Spiel was das braucht, weiß ich umsetzen. nicht. Ja. Gut. Das Was schreibt der war's. Dragon Rider? Also ich finde das neue Sonic schon cool, vor allem die Gascharaktere, Gascharaktere. Wo gibt's die weiter? Interessiert mich einen Scheißdreck, Dragon Cry. Freundlich. Sehr freundlich. Ja, na klar. Ja, es ist mit so kann es dann vielleicht trumpfen bei Fans, aber halt Spaß bleibt halt trotzdem auf der Strecke. Also hau ab jetzt. No. Weil ich mag jetzt nämlich ich Dying. mag jetzt nicht mehr. Dying? Was? Das- Wer muss sterben? Dying Light The Beast ist noch für den 22. August jetzt terminiert worden. Das ist dieser Zombie-Shooter, oder? Ja, das war Open World.
weißt du, da wo du halt Ja. Die zu Hause da habe ich den ersten Teil, Parcours glaube ich, machst daheim und aber so. nie gespielt. Der zweite Teil war gut, das hat mir gefallen. Das ist halt wie jedes Open-World-Spiel irgendwann ein bisschen zu aufblasen gewesen. Aber es hat Spaß gemacht. Es war ganz Okay. nice. Aber der Beast kommt halt jetzt echt spät. Das ist jetzt auch schon 3 Jahre her, glaube ich. Aber naja. Mal gucken. Maus Mal PI gucken. schaut auch noch cool aus. Das komische Schwarz-Weiß-Comic-Shooter-Dings da. Das Den schaut auch weiß ich ganz jetzt, lustig das aus. weiß ich jetzt gar nicht mehr. Den habe ich irgendwie nicht Musst du mir übersehen. anschauen. Wie heißt der? Das ist ein bisschen Maus, wie Mickey Maus, P.I. Okay. Muss ich mal gucken. Muss ich mal gucken. Ich glaube, wir haben es geschafft, oder? Ich glaube, wir haben alles Wichtige durch. Ich glaube auch. Ah, Ding. Nice Deadpool-Spiel kommt noch. Ach, stimmt, ja. Weil ich bin gerade abgelenkt gewesen, weil der Dragon Cry hat eine Schlägerei angedroht am Freitag. Gut, dass du und der Mike, dass du und der Mike dabei seid, das hilft zwar, oder? Ja, ich werde einen Mike schützend vor uns werfen. Das ist sehr gut. Den brauchen wir nämlich nur für die 300. Folge, damit er da mit Chlorgeld beworfen werden kann. Genau. Stimmt, Deadpool. Diesmal aber nicht vom Ryan Reynolds gesprochen. Sondern vom Dougie Hauser alias Barney Neil Stinson. Patrick Harris, oder? Mhm. Das Macht ist ein aber komischer ganz Name. gut, finde ich. Hört sich gut an. Im Ist ein Trailer VR-Spiel, hat oder? man gesungen. Ist ein VR-Spiel exklusiv für Meta Quest 3 Ja, und Quest 3S. interessiert mich schon immer der Scheißdreck. Bist schon wieder raus, gell? Bin ich schon wieder raus, diese ganze neumoderne Kacke da. Ich spiele auf meinem alten, fetten, grauer Gameboy einen Spider-Man oder einen Mario und dann war es ihm das. So muss das. Ich werde So daran muss berichten, das. ist. Sehr schön. Sehr schön. Ich mag jetzt nur mal leid, ich sag's euch, wie es ist. Ja, nicht. Ja, fertig. Dragon Cry hat eh gerade geschrieben, es gibt schon wieder zu viel noch Interessantes. Mike kriegt eh noch aufs Maul für Furiosa und Lego Movie. Stimmt, für Lego Movie kassiert er von mir auch nicht, da bin ich dabei. Ansonsten hören wir jetzt auf, weil ich jetzt noch was zum Essen brauche. Ich bin schon ganz Ja. eingefallen, schaut's mir an. Das da. Und ein Seidel Bayer mag ich auch noch trinken, weil morgen ist Feiertag. Ja, das war. Das tun wir jetzt. Jetzt trinken wir noch ein Seidel Bayer, essen wir jetzt. Und dann sagen wir schon mal Danke an alle, die zugeschaut haben. Heute war es eh eher mau, aber bei diesem Wetter kann ich es auch verstehen, wenn ich Kein mich nicht Wunder. irgendwo hinsitze. Dragon Cry schreibt, er hat uns lieb und werden uns die ganze Zeit anflirten. Ja, ich werde da mal hingelangen, because I potato you. Schön. Und vielen Dank auch nochmal für deine Großzügigkeit, wie immer. Dafür Ja, gelangen auf auf alle alle Fälle. Fälle am Freitag hin. Jeden Und einzelnen Euro. Einmal. aha, du wirst auf alle Fälle einen leer gepumpten Sack haben. Dann sagen wir danke fürs Zuschauen, danke fürs Zuhören. Jetzt gehen wir wieder zocken, weil, wie sagt natürlich, wie ist der lustige Witz, immer wenn es heiß wird, hey, 30 Grad draußen, endlich in den kurzen Hosen zocken. Ja, hey, super witzig. Ja. Seit 15 Jahren ist das super witzig. Du Fotze. Ihr seht uns dann am Freitag bei Die Fliege und hört uns nächste Woche wieder. Macht's es gut, wie Potato You again. Sehr schön. Baba. Bitte euch.